Hi. Ahoi und einen wunderschönen. Die Mietz mit den Erdbeeren ist so süß, beziehungsweise sind die alle süß. Die Mietz mit der Erdbeere ist so süß. Die Mietz mit der Erdbeere, jetzt bin ich gespannt. Hi Milli. Nochmal hi und grüß dich. Was meinst du, die Mietz mit der Erdbeere? Also die Die Erdbeermietz? Millie meint, die meint dein Screenshoner, der dran ist, Ach so, während du offline bist das noch. Startding. Ach so, danke schön. Also habe ich gar nicht mehr gedacht. Oh mein Gott. Ah, so genau. Ah, okay. Hi Millie. Hi. Ja, heute geht's weiter mit Phasmo. Wir haben ausgemacht, jetzt gerade noch so im Verborgenen, sage ich jetzt mal so, nicht Mann. Wir machen jetzt mal eine vorgeschrittene Runde zum Reinkommen. Toni. Und dann machen wir mit Profi. Und wir werden heute einmal Nightmare testen. Ich habe es selber noch nicht gespielt. Toni auch noch nicht. Wir sind da komplett neu in dem Gebiet. Unterschied wird der sein, wir werden es mal versuchen, ohne recht Equipment mitzunehmen. Sprich, Standard-Equipment, uns geht nichts verloren. Denke mal das Beste. Ähm, Sie Blondie, hi. Hallo, grüß dich. Willkommen. Ähm, oh, die Leo-Emotes sind schon im Einsatz. Auf jeden Fall, wir werden es testen. Mal schauen. Emily, hi. Und vielleicht also wenn es irgendwie hinhaut, dann machen wir mal ein paar Runden richtig drauf. Aber es ist halt schon ziemlich hart. Ihr werdet es sehen. Gut, Ja, nochmal grüßt euch hat euch. Also wie blonde Süd nochmal hi, Emily, hi, ahoi. Und ja, ich würde sagen, wir fangen mit Danglewood an, oder? ja, erstmal müssen wir noch ein bisschen shoppen gehen. Ah ja, stimmt, warte. Shoppe? Achso, ja gut, wollte ich sagen. Ich traue mir schon gar nichts reinschmeißen, weil sonst haut mich die Frau wieder. Ich bin deine Sugar Mami. Hast schon vergessen. Sugar Mami. Ach Gott. Hm. Aber jetzt musst du überprüfen, Ich weil schaue. sonst haben wir wieder kein Thermometer. Wir haben Thermometer, wir haben zwei. Wir haben starke Okay. Taschenlampen, wir haben Räucherstäbchen, wir haben Sanity-Brillen, wir haben Salz, wir haben Fotoapparat, wir haben Feuerzeug, ein Kruzifix haben wir, eine Kerze haben wir. Wir brauchen einen Bewegungssensor. Wir haben Kerze, Kruzifix, Knicklicht. Brauchen wir nicht Knicklicht. Feuerzeug, ja gut, komm, brauchen wir, ist wurscht, haben wir zwei. Bewegungssensor reicht einer, würde ich sagen. Ich würde so gehen. Lea, hi, grüßt euch, hallo. Wie geht's euch allen? Erzähl's mal was. Alles gut bei euch? Jetzt müssen wir natürlich mal schauen, ich habe die. Ihr habt übrigens neue Emotes, nur zur Info. Die Follower-Emotes quasi, die sind die Cleo-Emotes, die kann man quasi, die gehen nur bei mir im Chat. Also ist quasi. Lea hat schon gefunden. Hi. Ähm, die. Ich habe auch ein Trink-Emote jetzt. Wie gesagt, die Follower-Emotes gehen nur im Chat hier, die anderen Emotes könnt ihr überall anders auch hernehmen. Die gehen bei jedem anderen Chat auch. Ist von Twitch so. Also aber ich finde ja so süß, die Dinger. Also wie Blondie, mir geht's gut, Dankeschön. Bisschen hyped heute wegen Phasmo. Aktuell leider mein, ich war nicht unangefochtenes Lieblingsspiel, kann man so sagen, glaube ich. Macht mir dann mega Spaß. Bisschen Magenprobleme, aber sonst gut. Ah, das tut mir leid, Milli. Ich hoffe, es wird bald besser. Oder Ja. schnell besser. We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help. Machen Sie ein Foto vom Geist. Lassen Sie ein Teammitglied Zeuge eines Events werden. Also du bist mein Teammitglied, also musst du das Event sehen. Ja, ja. Und Entkommst dann du dem Geist entkommst du während dem einer Jagd. Geist während einer Jagd. Das machst Okay. du bei dem Event. Was wird eigentlich nicht an mir abgewälzt? Ja. Hm, ich weiß es nicht. Mal schauen. Ja. Hallo, hi. Hallöchen, meine Freunde der Geisterjagd. Wie geht's? Hoffentlich gut. Hallo, hi, grüß dich. Hallo. Gut, geht's. Dankeschön. Ich hoffe, dir auch. Wir haben es vorher schon gesagt, wir werden heute, also als eine Runde fortgeschritten. Dann machen wir wieder Profi-Runden.
Wir werden aber später auch Nightmare testen. Haben wir beide noch nicht gemacht. Toni und ich noch nicht. Und wir werden sehen, wie schnell wir tot sind. Das testen wir einfach mal. Instant. Wahrscheinlich würde ich sagen. reingehen und alle zwei tot. Was auf Nightmare der Fall ist, auf Nightmare huntet der Geist so lange, also angenommen, er erwischt mich und bringt mich um, dann geht der Hunt von neuem los. Also er kann quasi in einem Hunt auch 2, 3 Leute töten. Das ist auch kein Thema nicht. Da könnte ein ganzes Team bei einem Hunt auslöschen. Nicht so wie jetzt quasi, dass wenn er huntet und erwischt einen, ist vorbei. Nö, der macht das komplett alle, wenn er will. Gott. Ja. Ich habe dieses Board gefunden. Was Sehr ich noch sag. nice. Ich sage einfach gar nicht mehr den Namen von dem Board, weil irgendwie weiß ich immer noch nicht, wer es hier richtig ausspricht. Deswegen sage ich jetzt nur noch Board. Ouija-Board. Ouija. Ouija. Genau, Ouija. Ouija mit W, einfach Ouija-Board. Kochen ist in der Küche oder im Esszimmer. Ich liebe so okkultes Zeug auch, muss ich ganz ehrlich sagen, drum. Ouija. Gibt es ein Wort, was du nicht aussprechen kannst? Wenn wir Bestimmt, schon dabei sind. bestimmt nur ohne Ende. Also es gibt Nee, bestimmt. aber ich meine, weißt du eins von dir, das du nicht aussprechen kannst? Wenn, dann habe ich schon wieder verdrängt, muss ich ehrlich sagen. Ich wüsste jetzt tatsächlich auf Anhieb keines. Ich weiß, ich habe einen absoluten Sprachfehler, wenn es um den Buchstaben Y und J geht. Das kann ich dir sagen. Ich habe einen, ich weiß nicht warum, aber ich sage so oft J und meinen Buchstaben Y. Ach so, du meinst sozusagen, wenn du es alphabetisch sozusagen, wenn du was buchstabierst oder so, Nee. meinst du? Beim Buchstabieren Gott sei Dank nicht. Buchstabieren tue ich richtig. Ach so. Nur wenn ich dir zwei Plätze irgendwas vorlese als Beispiel jetzt, und ich müsste irgendeine Zeichenfolge vorlesen, keine Ahnung, ich sage jetzt einfach mal Passwort 3xy, dann kann es sein, dass ich 3xj sage. Ja, aber dann ist, ja okay, also so meinte ich das auch. Ja, aber ich habe es nicht gut ausgedrückt. Aha. Also es ist kein, ich sag mal kein, wo ich ein leichtes Problem habe, ist das Wort Schnitzel. Zum Beispiel ein Schnitzel, das geht ganz gut, aber Schnitzel, da lispel ich leicht. Ah, Das sind so die zwei kleinen Sprachfehler, die ich habe. Und ich rede ein bisschen zu schnell. Aber ich das habe ist- immer sehr viel Spott geerntet für, sag mal, das Tier, was man, also das im Meer schwimmt und Ja. man möchte da nicht schwimmen gehen, weil da zum Beispiel so viele Feuer sind. Quallen. Ja, genau. Das kann ich nicht aussprechen. Das Qualle. Wort. Ja, Okay. das geht. Also, warte. Also, es klingt nicht. Ah, er ist im Keller, glaube ich. Hier ist viel kalt. Viel kalt? Es klingt eher nach 9,4. Warte. Qualle. Nein. Qualle. Okay. Ja, irgendwie. Ich sehe nach ganz leicht so nach Koale, nach Koala, so ganz leicht da. Sieh mal halt. Qualle. Also einfach, Ja. sag einfach mal ein K und ein W. Quw. Qua. Nein, nicht Qua, sondern einfach nur Quw. Ohne das A. Ja, gut, ich verstehe es. Aber schön. Es ist echt schön. Sag mal, Mary, hi. Hallo, willkommen. Du weißt nicht, wie viele Menschen schon versucht haben, mir das beizubringen und wie oft ich schon dieses K und W mir, also Es ich ist- kann es dann auch irgendwann. Sag mir, hi, willkommen, grüß dich, hallo, willkommen. Hallo. Tatsächlich muss ich ganz ehrlich sagen, macht es nur menschlich, ist ganz klar. Was schreibt Hallo? Ich hatte bis vor 5 Jahren Schwierigkeiten mit Kanalisation und Bibliothek. Gut, okay, bei mir ist halt auch so, ich mag Sprachen sehr, sehr gern drum. Ich habe oft das Problem tatsächlich, dass mir Wörter in Englisch, Japanisch, in anderen Sprachen einfallen und ich das deutsche Wort einfach nicht mehr weiß. Ja. Zehn. Jetzt ist weg. Jetzt 2-0. Der hat die ganze Zeit murmelt so. Wieso handelt der denn so schnell? Weil wir seit Ewigkeiten im Ding drin sind und einfach nur reden. Oh, Aber ich gehe also, in den Keller. wie sieht das Sanity aus? Ganz gut eigentlich.
Ah gut, es Ich habe könnte, gerade Sanity es könnte aber, genommen. wir sind über 80%. Also hast du gerade Hab nochmal, ich grad okay, Sanity. okay, vergiss, dann ist was anderes. Weil es hätte schon wieder zu Wir hatten 99% gerade der Banshee gewesen sein können. 60%. Okay, dann, ja, dann ist aber auch, dann fallen aber auch schon einige Geister raus. Ich glaube Raichu, Daemon könnte sein, Raichu könnte sein. Es sind bloß ein paar da. Habt mehr andere immer ihr kennt euch. Ich hatte ein Problem mit dem englischen Love. Ja, ich verstehe es mit dem GH, das ist blöd, das Wort. Laughing. Ja, Laughing. Laughing. Eine Freundin von mir kann das Wort Disco nicht sagen. Die sagt immer Dixco. Das ist auch gut. Ja. Vor allem das hat allerdings zu CDs gegeben, das war ein Disco Explosion, hat die Marke geheißen, war so Techno-House-Zeug. Und das war immer Disco Explosion. Das war so süß. Aber es war selber, das konntest du buchstabieren. Oder eine Freundin von mir, gut, das ist jetzt eine Japanerin, die das Wort Radler, gut, tut sie von Haus aus schwer. Sie sagt, dass sie kennt den Unterschied zwischen R und L nicht, kann aber Blaukraut sagen, kann auch, also die hat Wörter, wo ganz klar das R und L drin sind. Aber wenn sie dann Radler sagen will, dann sagt sie Ra, ja, und Ler. Ler, sagt sie perfekt nach. Aber wehe, sie sagt Radler, dann kommt Ladula. Das ist irgendwie so, die Kombination macht es oft aus. Okay. Hast du mich leise gestellt, weil ich mache die Box. Ja, Okay. Wo bist du? Wo bist du? Radler. ich komm kurz zurück. Ah, du hast auch schon Gruzi. Koale. Ach Gott, so süß. Love. Dixo. Der Geist wird sich jetzt echt verarscht bekommen, mir nochmal was. Wo bist du? Der Geist so, what? Bist du ein Mann? Bist du ein Radler? War das gerade DOTS? Ich bin mir nicht ganz sicher. Nee, nix. Nee, ich habe gerade bei Umschalten, aber es gerade im letzten Moment. Wir haben Orbs auf jeden Fall. Gut. Und ich glaube auch DOTS. Ich hatte gerade durchrennen sehen, glaube ich, so im Ah, Hintergrund. Ich warte nur ganz kurz. Also Orbs sehe ich ganz, ganz deutlich, aber ich habe es gerade beim Journal offen haben. Glaube ich, ist immer im Hintergrund vorbei gewuselt. Bin mir ziemlich sicher. ja, also Orbs sehe ich auch. Das war der Bildschirm auf jeden Fall. Ja, er ist da. Schon geil. Dachte ich mir. Benji Yura Yokai Raichu. Toni. Geist, gib mir ein Zeichen, schreibe mir ein Tagebuch. Es ist schon. Ich schreibe in mein Tagebuch, ist auch gut. Liebes Tagebuch, Hallo. heute habe ich mir eine Pizza Hut gekauft. Er hat aber nicht lange gehalten. Lukas, hi. Grüß dich. Alles gut bei dir? So, was findest du? Warte mal, was haben wir denn noch für Ziele? Eigentlich nichts Groß. Gescheites. Nee. Wie schaut es denn aus mit der Saniti? Die Saniti ist ganz Wo gut. ist denn. Hast du eine Temperatur dabei oder unten? Nee, da liegt einer. Okay, ich nehme den. Und dann nehme Ich habe Salz und Foto. ich noch die EMF. Mir geht es tatsächlich seit Jahren mal wieder sehr gut und ich bin glücklich. Das freut mich, Lukas. Das ist sehr, sehr schön. So, Lukas, ich erinnere mich dran, dass du mal gesagt hast, dass du was mit deinem Bein hattest, mit Verletzungen. Ich glaube, mit deinem Knie nach dem Inline-Skaten. Ist das wieder gut? Das hat er erzählt, das ist richtig, ja. Ding haben wir nicht dabei, gell? UV. Au? UV-Licht. Ach, UV. Nee. Aber die sind eh egal, die Fingerabdrücke. Ja, aber Ach nee, doch nicht. Dann hole ich schnell. Ja. Ich habe Fotoapparat hingelegt, weil es er durch das Wald latscht. Mhm. Ich renne im Haus jedes Mal in die Küche, ja, wirklich jedes Mal.
Weil ich Hunger habe. Spannend. Ja, wieder alles einwandfrei, aber zurzeit leider keine Zeit fürs Inliner fahren. Ach, schaut. So viel Arbeit oder was ist los? EMF EMF was? 5. 5, ah, okay. Also dann haben Kaiju. wir eh alles, gell? Ah, der ist gerade hier durchgerannt. Willst du noch das Ouija-Board benutzen? Ja. Ich möchte es benutzen. Okay, ja. Du kannst es schon mal holen und kannst dann einen Eingang hinlegen, wenn du magst. Es wäre mir ein Fest. Ja, das glaube ich dir. Ein Kasachser. Zwei Kasachser. Viele Kasachser. Nice. 5 Kasachser-Fotos. Also 5 Fußabdrücke. Ja, nice. Darkmere und Rainbow Katze, ich merke schon. Hast du das Board schon da? Nee. Ja, Ja, hast du schon. ich habe meine Kamera jetzt geholt. Achso, habe ich quasi versehentlich. Ich bin immer so 17 Uhr daheim und habe noch zweimal die Woche Vorschule. Meine restliche freie Zeit genieße ich mit meinen Freunden, was ja wichtig ist. Ach, Lukas, das ist schön, ja. Das glaube ich dir. Soll ich machen oder magst du machen? Nee, mach du ruhig. Ich bin immer böse. Glaube ich nicht. Wo bist du? Wo bist du? Bei Basemente. Warte mal. Nee, ach doch, hat sogar. Nein, eines hat nicht mehr erzählt. Egal. Ja. Das geht wirklich bloß pro Frage, glaube ich einmal. Gut. Ich würde sagen, Willst du nur eine Frage stellen? wir haben keine Fotos mehr. Bringt nichts mehr. Ach, schade, okay. Man kriegt ja nur für 10 Das Fotos. bedeutet, Monei. selbst wenn wir 3 Kameras haben und 15 Fotos Platz, hat man immer nur Platz für 10 in dem Richtig. Poesiealbum der Geister. Richtig, sozusagen. genau. Das haben sie, glaube ich, geändert, ja. Also Ah. man kriegt wirklich nur für die, also man kriegt nur für die 10 Fotos Punkte quasi. Und das hat man als Beweise. Wir hatten EMF5 und wir hatten noch DOTS, genau, Right to Voice. DOTS. Sprich, haben wir jetzt Interaktion, haben wir 2. Also auf Ouija-Brett gibt es 60 Punkte, Knochen 70, 130, Schritt 40, haben wir 170, 210, 240, 270, 300, Interaktion jeweils 40, glaube ich, oder 380. Müssen wir so 30, 35 Dollar kriegen? Mit EMF weiß ich, glaub mir, das weiß ich ja. Also wir wissen an dem Beweis EMF5 schon. Vielleicht meinst du, dass es dann mehr Punkte gegeben hätte für das Bild, wenn Nee, wir nee. EMF dazu... EMF Nee? gilt nicht als Beweis, wenn du fotografierst. Ach so, okay. Aber Ja, in dem Fall hatten wir es vorher schon. genau, Interaktion 40 Punkte, genau, Witcher 60. Was habe ich gesagt, wie viele Punkte haben wir? 35, hast du gesagt. Moment. 1, 2. Zweimal Interaktion sind 60 Punkte. Ach, 135, glaubst du? Nee, das war zu wenig. 1, 2, 3, 4, 5 Schritte sind 40 sind 200. 280. Witcher sind 340, Knochen sind 430 müssten es sein. Gut. Das heißt 35 Ja, Dollar das- nochmal. Wir schauen. So locken sie sich ein. Mach grad kaum mal laut Shiny Round. Jetzt müsstest du mich einweihen. Was ist das? Ja, 35 Dollar Fotos. There's some jobs ready for you.
Ja, habe ich doch gesagt. 35. Ach so, $35 habe ich gesagt. Ach so, ich dachte, ich war irgendwie auf die Punkte, deswegen habe ich es. Okay. Ach so, ich dachte, ich bin irgendwie. Okay. Nee, dann, okay, dann Aha. haben wir noch vorbeigeredet. Ja. Gut, gleiches Haus, Profi. Ah, Du willst es doch Ja. auch. Oh Gott, das klingt richtig übel. Du willst es doch auch. Ja, Mhm. Profirunden, meine ich. Ja, ich weiß schon. Ach, Pokémon. Ah, okay. Also. Räucherstäbchen, Sanity-Pillen, Salz, Futterbrot, Feuerzeug, Gruzi, Kerze, Gruzi, Videokamera, UV-Licht, Bewegungssensor. Achso, du hast na gut, so viel raus. Thermometer, Räucherstäbchen, Sanity. Ja. Hast du, oder? Warte mal, nee, wir brauchen noch ein DOTS. Ja, Achso, habe ich okay. dazu getan. Aber Pokémon ist bei mir auch auf der Liste, ja, kommt demnächst. Meine Frage, wer spielt eigentlich alles mit, kann die Stimme nicht zuordnen. Stimmen, es gibt aktuell nur eine Stimme. Das ist Toni. Hallo. Der Rest ist vielleicht im Ja. Kopf. Oder ich bin's, Toni. Nein, ich bin's, Beate. Also es ist Beate Nein. und Toni dabei. Ja, nein, ist nur ich. Beate ist das alte Ego von Toni. Alright, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. I've also written some notes on the white Wir müssen wieder Das sauber heißt, machen. Toni rockt. There's been no report Genau, of Toni violence rockt or 1, 2, sightings, 3. but please remain Sehr careful. hübsch. Salz und Räuchern können wir. Mhm. Können wir auch gleich Räuchersalz nehmen. Er war ziemlich flach, aber ganz witzig. Das war... Das war ein Aufbrenner. Ja, der war schlecht, ich gebe dazu. Ich sag gerade Pokémon Leuchtende Perle. Ah, nice. Ich glaube, ich habe Leuchtende Perle bestellt, ja. Ich weiß nicht, wann ich es kriege. Aber ich freue mich drauf. Kurze Frage. Jetzt haben wir wie lange Zeit bei Profi? Gar nicht. Ich kann sofort handeln. Ach, fuck. Also, theoretisch, aber natürlich muss die Sanity erst runtergehen. Amateur 5, fortgeschrittene 2,5 und Profi 0. Heizung läuft und hat schon irgendwas geschmissen. Er hat gewerft mit etwas. Wir werden es ausfindig machen. Was hat er gewerft? Ja, das spürt man sofort, dass man im Profihaus ist. Hier sind die Temperaturunterschiede so viel geringer. Also, ich 2,7 in der Garage. 8, Ich habe hier auch 2,8. 7,7, 8,7, 8,2. Ja gut, die Heizung dauert ein bisschen, denke ich mal 7,4, 5,8, 5,0, minus 1,3 in der Küche. Oh, Küche, okay. Sprich, haben wir schon Gefriertemperaturen. I'm going. Also, hast du gesagt, wir haben schon Gefriertemperaturen? Ja, Oh, okay, so. Minusgrade sind Gefriertemperaturen. Oh. Oh, Du hast Gott, ein hat Foto er mich gemacht, hoffe ich. der Penner. Er hat irgendwas runtergeworfen, aber ich weiß nicht genau was. Achso, ich dachte, er ist da erschienen. Ah, nee. Zum Glück nicht. Ich wette, wetten können, dass es zu dritt seid. Nee, Lukas, das passt schon. Oh oh. Oh oh. Ja, wenn es so klingt, als wären wir zu dritt. Achso, Okay, ich habe den Knochen gerade im Keller gefunden. Was hast du jetzt reingebracht? aktuell liegt ein Gruzi da, ein DOTS, ein Buch und ein EMP. EMF. Jetzt kein EMP.
Okay, dann nehme ich mal die Box. Hast du auch ein Buch, hast du gesagt, ja? Buch liegt hast auch. du? Ich muss Ja. sagen, ich vermisse die Schule teilweise, bin aber echt froh, weg davon zu sein. Ja, es ist so Zwiespalt, gell? Wenn man mal die Schule weg hat, merkt man eigentlich erstmal, wie schön sie eigentlich war. Wegen, ja, Zeit etc. Kyra, hi. Hallo, grüß dich. Mhm. Haben wir wieder einen hungrigen Geist erwischt? Ein Küchengeist, ja. Wo bist du? Oh, bist du laut. Entschuldigung. Ich leg die Box mal hin. Du musst mich leiser stellen, Toni. Okay. Wo bist du? Wie alt bist du? Was willst du? Okay, also er will tot. Tschüss. Okay. Also wir haben Box und wir haben Minus. Heißt Onry oder Zwillinge. Das heißt DOTS ist egal. Das heißt Orbs oder EMF. Also ja, genau. Dann gehe ich mal zu den Orbs. Und ich gehe mal mit Salz rein, muss man eh machen. Und nehme auch Wir vorher haben noch. Orbs. Wir haben Orbs, ja nice. Ist ein Onryo. Ein Onryo. Na schau her. So, alte Keks. Okay, dann Magst könnten du wir auch uns noch ja auf Tabletten die... Ja, Ein Räucherstäbchen müssen wir machen. Oder mach Räucherstäbchen, ist besser. Oder nimm mach, was du magst. Kein Problem. Ob du gern salzig magst oder ob du gern räuchern magst, je nachdem. tja, ich würde lieber Duftkerzen aufstellen als Räucherstäbchen. Muss aber in die Küche rein. Genau. Kann sein, dass das nur als Esszimmerbereich gilt, wo du gerade warst. Ne, hat aber golden. Passt. Ich muss bis Weihnachten warten. Achso, wegen Pokémon. Ah. Kriegst du das geschenkt? Da ist schön. Der hat wieder was runtergeworfen. Wo denn? Ich hab's nur gehört bisher. Sarah war schon mal dabei, ja. Doch, doch. Ich weiß aber auch nicht genau. Also jetzt nicht so regelmäßig, wie sie schon mal war. Aber immer wieder mal, ja. Doch, doch, die schaut immer wieder vorbei. Okay, Schritt hat nicht zählt. Der ist direkt im... Ach komm, Toni. Freuen wir uns unseres Lebens und fahren. Ja. Was war das jetzt gerade? Ich? Da hat gerade irgendwas gepiepst. Achso. Das habe ich noch nie gehört. War es auch wirklich im Spiel? Ja, es war im Spiel. Braucht der Gespenst nicht auch Gefrier? Nee, Gespenst haben wir nicht. Wir wissen schon, was es ist. Das ist ein Onryo. Aber die Mikrowelle war das. Die habe ich noch nie gehört. Oh. Ah, cool. Hast du das eingeloggt, Mietz? Ja. Seit heute tatsächlich das erste Mal, Lukas. Also das RIP gibt es schon länger. Jobs ready for you. Das RIP seit einer Woche vielleicht oder 1,5 Wochen, 2 Wochen, 2 Wochen rum. Und die anderen sind also heute das erste Mal live. Ich habe seit gestern drin. Es gibt die Follower-Emotes, gibt es auch, Lukas. Die gehen auch. Und das sind die, einen können wir noch freischalten, glaube ich, ja. Einer geht noch. Und ich habe schon neue bestellt seit längerer Zeit. Also seit wirklich vor Halloween schon. Ich wollte eine Halloween-Version von dem High haben und ich wollte von dem Live, von dem Herz-Emote, wollte ich eine Weihnachtsversion unter anderem noch haben und noch ein paar andere Emotes.
lassen aktuell auf sich warten, muss ich ganz ehrlich sagen, aber dafür sind sie es wert. Ich finde, dass die super ausschauen und darum habe ich es ja wieder beim Sölden bestellt oder bei der Sölden. Zack. Feuerzeug. Kruzifix, Feuerzeug, Fotoapparat, Thermometer haben wir drin. Bewegungssensor. Ja. Und die Schiene-Modes haben wir vor kurzem erst geholt. Die 3. Weil ich sie süß fand, die Dinger. We've arrived. Check the equipment. Wo sind wir denn jetzt? Welche In Seite? Ridgeview. And remember to check the whiteboard for help. Keller, I've got a okay. report that suggests a possible ghost sighting. Was ist schön, oder? Wir müssen wieder. Hm? Wir müssen wieder putzen. Ah, okay, schade. Na gut, geht aber nicht. Gruzi und Jagd. Also ich werde die Cleo-Emotes, wenn es irgendwie geht, werde ich nur durch die, ja ich sag mal, klassischen Erdbeermeats-Emotes tauschen. Oder dann die Shino-Emotes vielleicht als Follow-Emotes mit reinnehmen. Ich weiß nicht genau, wie wir es machen. Das muss man nur anschauen, ob wir dann vielleicht das letzte Emote noch freischalten bis dahin. Ich weiß es nicht genau. Ich weiß nicht, wann ich es kriege. Das kann noch ein paar Wochen dauern, denke ich mal. Da haben wir auch gehabt, wir haben jetzt vor kurzem früher war es so, dass quasi mit einem Emote gestartet als Affiliate und musstest du quasi alle anderen durch das Freischalten von den Abonnenten quasi erst erarbeiten. Und jetzt kriegt man standardmäßig 5 und kann sich quasi 4 zusätzlich erarbeiten. 3 haben wir ja schon freigeschaltet, also das 4. wäre quasi das letzte dann noch. Insgesamt 9. Jetzt sind es 8 aktuell und die Follow-Emotes habe ich durch einen Beta-Zugriff gekriegt, was ich mega schön finde. Du kriegst einmal erst, glaube ich, nach 2 Jahren oder sowas, wenn überhaupt. Keller 8,6. 9,3. Also ich habe den Knochen in der Garage gefunden. Da hat mir die Emotes von dir sind von Mu, oder? Ich denke, ich glaube, ich kenne sie. Ich glaube schon. Ja, in der Garage was runtergeschmissen auf jeden Fall. Ja, das hatte ich gesehen. Mhm. Ach Gott, Lukas. Ich darf schon wieder was nicht sagen. Oh. Ah, das ist schwierig. Mhm. Oh. Ich werde es ignorieren, wenn neue Leute Okay. reinkommen, sage ich mal. Ja, zwecks der Begrüßung. Aber ansonsten versuche ich es. 6,1 auf der Treppe. Wir haben ja ein Obergeschoss. 2,7. Ups. 2,4. Ja, stimmt. Hier ist echt kalt. 1,9. Ist der auf der Treppe? Aber weißt Oh du mein was? Gott. Oh. Hat er bei dir ins Ohr gehaucht? Tod durch Sterben. Der kann auch unmöglich hier sein, oder? In dem Eck. Aber es könnte auch sein, oder, dass die Tür offen steht und deshalb es so kalt ist hier. Kann es sein? Meinst du? Kann sein, aber So, das 0,2. hatten wir. Jetzt hier mal kurz oben. 13,7. Nee, schneit nicht. Nur neblig. 0,2 Grad. Minusgrade, über Minusgrade. Genau an dem Eck da unten, Toni. Treppe runter, ja? Ja, am Anfang von der Treppe. Ich kenne es nur bei Schnee, deswegen. Ah, okay. Oh ja. Komm mal raus, Sanity. Wie viel denn? Jetzt haben wir wieder 66. Ich habe ja schon welche genommen.
Ui. Boah, der ist ganz schön aggro, der Typ. Vorteil, wir sind gleich am Anfang im Haus immer reingeht. Ich hoffe, er ist da. Ich hoffe, er bleibt da. Ich hoffe, er wohnt da. Stimmt, der wandert. Kann. Muss nicht, kann. Und auf Profi nur eher, ja, noch nicht so oft, sage ich mal. EMF 3, hat gerade einen Löffel runtergeschmissen. Wo bist du? I'm behind you. Er hat gesagt, er ist behind me. Ah, Wir haben quasi Box und Los. Minus. Bambi, hi. Hallo, willkommen. Geisterbox und Gefrierhammer. okay. Wieder Mhm. Onryo-Zwillinge. Das Oh heißt, Mann. DOTS egal, Fingerabdruck egal, Buch egal, Orbs oder EMF. Wie alt ich bin? 37 bin ich. Ich weiß, ich schaue auch wie 45, aber kann mir einfach gut gehalten. Bist du eher älter geschätzt? Nee, tatsächlich deutlich jünger meistens. Ah, EMF 5. ui. Das sind die Zwillinge. Boah, mein Internet nervt heute. Ständig verschwimmt mein Bild. Ah, okay. Schaust du über Handy, Milli? Oder? Ich weiß, ich kann mal kurz schauen. Moment mal. Habe ich da irgendwo, indem ich kurz aufmache? Ständig verschwimmt mein Bild. Dann musst du es aus dem Wasser holen. Mö. Das war der klassische Emily. Brrr. Ach Gott. Handy oder Tablet auch. Ja gut, also warte, ich schau mal kurz, ich habe gerade am Handy nebenbei auf. Naja, aber es gibt quasi die Art, dass ich einen Codec kriegen kann. Das heißt quasi, dass Twitch mir die Möglichkeit bietet, dass mein Video quasi, was ich gar nicht verstehe, eigentlich lustigerweise. Ich streame quasi, sag mal, in Full HD, ist ja egal. Einfach um eine Zahl zu sagen. Und dann kann man ja quasi durch den Codec von Twitch eigentlich die Qualität reduzieren. Für Handy, Tablet etc. Das nennt sich Codec bei Twitch. Und das Lustige daran ist eigentlich das, ich würde es verstehen, wenn sie sagen, du, nee, wir haben halt schon so und so viel, du kannst nur in 27p anstatt in Full HD streamen. Würde ich ja nur verstehen. Aber den Datenstrom quasi nicht reduzieren zu lassen, ist komisch. Toni, Ja, du machst das nicht, das, was ich aber gerade denke, oder? was denn? So, was denn? Ich bin unschuldig, ich mach gar nichts. Hm? Ich weiß nicht, was du meinst. Ich stehe Ich nicht renne mit mit dem einem Kruzifix auf der ins Haus Treppe. rein, ja. EMF 5, EMF 5 haben wir schon. Wissen wir schon, Kyra, ja. Wir wissen, es sind die Zwillinge. Also, ja gut, aber es wäre jetzt sogar 7 in dem Fall. Ja, ich weiß, es gibt Tage, da kriegt man den Codec und es gibt Tage, da haut es einmal frei hin. Ich verpasse zu viel. Und es gibt Tage, da nervt es mich ja selber ohne Ende, wenn ich dann quasi sowas habe oder sowas sehe. Denke ich mir einmal toll. Ich kenne es aber selber, wenn man irgendwo zuschaut und dann YouTube schon ewig lang lädt etc. Oder auch Twitch bei jemand anderem, wenn man zuschaut. Ich kenne das. Ich verstehe aber auch nicht, warum. Muss ich ehrlich sagen. Hat denn jemand aus dem Stream schon mal Nightmare gespielt? Wenn ich fragen darf. Das würde mich voll interessieren. Ich habe Toni gehört, denke ich mal, ja. Also, ich weiß nicht, Kira eventuell. Ich weiß, sie hat Phasmo. Und 812 Kira. Achso, das ist ja die Kira. Genau. Entschuldigung.
Knopf Würdest du reinschmeißen. jetzt losfahren? Ich stehe da an der Schwelle und würde vielleicht nur 1 oder 2 Fotos machen, wenn der durchlatscht. Ich habe immer nur zugeschaut, aber das viel. Das ist richtig. Das ist richtig. Unschön. Toni darf mal fragen, wie alt du bist. Ich bin 34. Und manche sagen, meine Stimme klingt sehr jung. Und ich musste vor kurzem beim Postboten meinen Ausweis vorzeigen. Bei was Ich musst du sag, das vorzeigen? Beim Postboten. Beim Ich habe mir für so Postboten. eine. Ja, ich habe mir für so eine. Meine E-Zigarette so Karamell Geschmack bestellt und das kriegt man halt nur über 18. Und dann kommt der so, schaut mich so an, sagt, dafür müssen sie aber 18 sein. Und ich so, ja, ich weiß. Und er so, ja, dann bitte mal den Ausweis. Ja. Okay. Kommt manchmal vor. Na, so jung werde ich nicht geschätzt. 22, sagt Lukas von der Stimme. Dann wären wir gar nicht so weit voneinander entfernt, Lukas, oder? Der Teller ist gar nicht kaputt, der hat nur ein Loch. Mach dir nichts draus, Toni. Ich musste vor einer Weile auch meinen Ausweis zeigen, weil der Typ an der Kasse dachte, ich wäre jünger als 16. Wollte das Spiel ab 16 kaufen. Ich wurde neulich bei Kinderpunsch kaufen, nach einem Ausweis gefragt. Beim Kinderpunsch kaufen? Nach einem Ausweis fragen? Bald 17, nicht Lukas. Beim Kinderpunsch kaufen? Wie kann man da... Also Emily, wenn sie dann fragen, ich hätte gerne ein kleines Wasser. Bist du denn schon 12? Das war mega lost. Das glaube ich dir. Das glaube ich dir. Ach Gott. Lukas sagt noch jung und dumm. Nee. Ich will das nicht sagen, Lukas. Ich bin Aldo genauso dumm. Willi, verdammt, ich werde das nicht mehr gefragt. Also beim Kinderpunsch haben sie mich ja noch nie gefragt. Höchstens vielleicht, ob ich nicht so alt dafür bin. Aber... Wie alt seid ihr denn alle da so draußen, die da so schreiben? Lukas weiß ich jetzt schon. Ich weiß es von einigen tatsächlich. – 33. Da sind wir fast gleich alt. Bald 21. Wup, wup. Bambi ist 31. Ah, okay, cool. Ein cooler Altersdurchschnitt dann, wenn Ja, wir uns alle mal zusammenrechnen. Finde ich ja. Mhm. Bin ich der Älteste. Ich bin so traurig. Big Brother. Ich muss mal Glaub ganz mir, kurz meinen Pulli 28. ausziehen. Moment. Das- Früher hast du immer zu kalt waren, da hast du immer doch 2, 3 angezogen, ne? So. Gerade sage ich so, früher hast du immer noch 2, 3 angezogen, weil die so kalt wurde. Der Fassmo. Ja, aber heute habe ich wieder eine Wärmflasche, die ich die ganze Zeit an meinem Körper hatte. Und jetzt habe ich gerade einen kleinen Hitzeausbruch gehabt. Ah, okay. Kira, ganz kurze Frage. Du bist ja bei Fassmo auch sehr, sehr gut dabei. Oder da hat mehr, denke ich mal, auch, was ich gerade mitgekriegt habe. Ab und zu haben wir das einmal eine Kamera wie die hier nicht auf Nachtbild oder auf Nachtsicht umschalten kann. 3 Monate 29. Ah, okay. Ah, Und weil die hier geht, die kann ich schalten. Gut, die außer die gehen ab und zu nicht, das weiß ich, aber die hier wiederum nicht. Komisch. wollen wir mal einloggen? Habe ich schon. Warte. Okay, die Zwillinge. Mama. Ich will nicht älter werden, sagt Lukas. Na gut, das ist leider was, das man sich nicht aussuchen kann. Und irgendwie Echt? ändert Alter auch gar nicht so viel, muss ich ganz ehrlich sagen. Boah, ich wollte immer älter werden. Ich will heute noch älter werden. There's some jobs ready for you. Also, ich will auch alt werden, sagen wir es mal so. Ja, das meine ich nicht. Ich wollte auch immer älter werden, Ach so, als okay. ich war. Im Prinzip ändert sich nichts, ja genau. Also eigentlich nicht wirklich, das stimmt auch tatsächlich.
Man ist so alt, wie man sich fühlt. Das ist auch richtig. Ähm, Ja, ich lasse dich bitte? kurz eskalieren, kein Problem. Das passt schon. Ja, fertig. Ich darf nur 2 Räucherstäbchen und einen Bewegungssensor reinlegen. Ist sehr hübsch und sehr nett von dir. Feuerzeug darf ich auch noch eins dazulegen. Oh. Leider kann ich nicht mitmachen. Mein Headset ist kaputt und beim anderen würdet ihr mich nicht verstehen. Ach, schade, okay. Ah ja, schade. Aber meld dich ruhig, wenn es wieder geht. Ja, Weil bei Phasma verstehen wir ganz gut, tatsächlich. Das wäre schon toll. Check the equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help. Foto vom Geist, EMF-Rieder und Räucherstäbchen. Careful. You're going ui, cool. Ich nehme jetzt Fotoapparat mit. Alles klar. Du hast auch einen dabei, oder? Nee. Ach so, doch. Doch, okay. Entschuldigung. Also rein und links hinter, okay. Also Ding weiß ich. Weißes Ding, die Fuse-Box. Hm. Steht da. Ach so. Ach, Haustüren, die nach außen aufgehen. Oder nach innen, besser gesagt, muss man sagen. Also Le Heizung is on. Hm? Ich gehe gerne mal hoch. Ja, das ist gut. Ja. 6,3 im Gang. Hm, 10,7. 4,5 im Gang. Ich glaube, das ist oben im Gang, Toni. Ja. Ja, Hier kannst du 4,9. mir einfach nochmal durch alle Zimmer. Gerade die Tür aufmachen. Ja, der muss hier sein. Na, Puls 3,6. Na, 15. Nee. Ja doch, es ist definitiv im Gang am kältesten. Sind wir gerade in einem Haus mit dem Dachboden oder ohne? Nee, ohne. Dachboden? Okay. Fotoapparat und Thermometer liegt oben. Mhm. Ich komme mit Gruzi und mit... Ich komme mit 2 Gruzi, weil wir auf Profi spielen. Ich schmeiß die mal oben hin. Okay. Solange die Saniti noch einigermaßen gut ist. Sanitü. Bam. Und nochmal Bam. Jetzt wohnt er auf den 1,5 cm, die dazwischen Platz sind. Bringen wir uns beide um. Auf Ja, dem also Auto arbeiten ist Knochen wirklich nicht hab mein ich- Traumjob, aber ich lerne wenigstens was Vernünftiges. Ich würde sagen, jede Arbeit ist was Vernünftiges. Ich habe noch keinen Knochen gefunden. Hast du schon einen gefunden? Tatsächlich nein. Warst du hier rechts hinter schon? Ja, überall. Dann ist er wahrscheinlich oben. Da war ich nämlich noch nicht. Hast du die Voodoo-Puppen fotografiert? Ja. Cat, hallo, grüß dich. Hallo. Ich habe Kannst du ehrlich noch- gesagt gar nicht so richtig geschaut, muss ich ehrlich sagen. Ah, okay. Sanitü. Was ist die Sanity? Also, es wäre gar nicht so schlecht, wenn du hinschauen würdest, ne? Ja. 63. Du hast 58, 60 und ich habe 70. Ich gehe noch einmal rein, aber wenn du rausgehst, definitiv. Was schaffst du eigentlich, Mietz? Was ich arbeite? Verschiedene Sachen tatsächlich. So blöd sich's anhört. Ich, wenn man
Also ich zähle jetzt mal als Streamer nicht dazu. Ich bin hauptberuflich bin ich Kaufmann im Groß- und Außenhandel. Genauso nennt man das. Und zwar im landwirtschaftlichen Bereich, sag ich jetzt mal. Hauptbereich ist Bewässerung. Aber Angst für Landwirte etc. Sprich eher auf den Feldern. Das machen wir. Aber Beruf ist Kaufmann im Groß- und Außenhandel. Klingt cool. Äh, naja. Im großen Außenhandel. Im Groß- und Außenhandel. Ach, Groß- und Außenhandel. Achso, okay. Ein großer Ich dachte, Außenhandel. Wo das bist ist ein du? richtig großer Außenhandel. Wo bist du? Was willst du? Wie alt bist du? Wo bist du? So langsam hasse ich Telekom. WLAN fällt gerade mehrmals aus. Ach, schade. Er hat ein Kruzifix anbissen. Hey, Ich habe wegen meinem Internet das Zocken aufgehört. Schreibt Lukas gerade, das ist schade. Sanitü hast du gemangelt, nämlich noch Sanitü. warte, wir haben Gefriertemperaturen und noch was anderes? Gefrier hat noch gar nichts bis jetzt. Doch, ich hatte minus 12 Grad. Achso, das wusste ich nicht. Ja, das habe ich nicht laut gesagt. Ich dachte, das. Ah, okay. Ja, ich hatte minus 12 Grad. Gut, dass ich auf Handy hier ist mobile ja- Daten habe. Kameras sind alle rum. Ich habe noch eine von. Das ist mir suspekt. Beide Kruzifix, nein, doch eines. Wo bist du? Wie alt bist du? Sollen wir gehen? Wir haben ja 19 Grad, das kann irgendwie nicht sein. Ich hatte da gerade minus 12 in Richtung dieses Zimmers. Ja. Erst einmal minus 9 wieder, okay. Na gut. Der ist schon hier. Fingerabdrücke könnten es noch sein, oder? Ja. Es könnte doch noch. Wir haben doch bisher nur einen Beweis, oder? Ich glaube ja. Ja, dann kann es noch alles sein. Ich stelle mich jetzt mal vor die Kamera und gucke ein bisschen. War mit raus. Wir sind Seid bei ihr eigentlich 75. glücklich mit dem, was ihr macht, oder habt ihr noch Pläne für die Zukunft? Würde mich interessieren. Also ich muss ganz ehrlich sagen, ich finde die Arbeit nicht schlecht. Was ich habe, definitiv nicht. Mir was ist glücklich. Jede Arbeit hat so seine Höhen und Tiefen, sage ich mal. Und jede Arbeit hat so seine schönen und schlechten Tage. Ganz klar. Und in jedem Betrieb gibt es irgendjemanden, den man nicht mag. Das ist irgendwie ganz normal, glaube ich. Ich bin einer, der kein Problem damit hat, viel zu arbeiten, sage ich jetzt mal, oder lang zu arbeiten. Aber ich arbeite sehr, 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 sehr gern für mich selber. Das ist eine Sache. Drum, ich meine, die ganze Streamerei, sage ich jetzt mal, habe ich nicht deswegen angefangen, sondern die habe ich angefangen, weil es mir Spaß macht. Aber es ist schon auch irgendwo natürlich mal der Hintergedanke dabei, ob es sich irgendwo vielleicht mal lohnt. Aber ich glaube, das ist ganz, ganz ferne Zukunftsmusik. Mein letztes Ziel, das ich erreichen möchte, ist ein Eigenheim. Ach, das ist ein schönes Ziel. Ich habe zuerst was studiert, Wo wo alle bist du? sagten, dass das gut sei, weil ich da so talentiert bin. Wo Und das bist habe ich du? dann
aber nicht so gerne gemacht. Und dann habe ich was anderes studiert und das habe ich richtig gerne gemacht und da bin ich viel mehr aufgeblüht als alt bei der bist du? ersten Sache. Also wir haben jetzt Ja, das Zimmer, das Licht angemacht, hinten gerade. gehört, finde ich auch nicht, ich bin auch zufrieden mit meiner Arbeit, aber es gibt immer mal Sachen, die einfach nur. Ja, Ja. das stimmt. Gibt es definitiv. Es gibt Sachen, die machen wir gerne, es gibt Sachen, die machen wir nicht so gern. Aber ich finde es immer ganz schön. Okay, ich bin relativ stolz auf mein Abi. Meine Ausbildung ist aktuell sehr mäh, aber muss nur noch bis August durchhalten. Bin ich durch und dann mal schauen, was da kommt und noch nicht. Ob ich nicht doch noch zur Truppe gehe. Ah, okay. Oppe? Also verjagen sie während einer Jagd einen Geist mit Räucherstäbchen. Ich gehe mal mit Salz einmal hoch, Toni. Vielleicht kann ich irgendwie rauslocken. Ja. Ich weiß, Wir Beweise, haben voll- es liegt alles um. Ich gehe gerade mit ich komme dann mit EMF nochmal rum. Auf die Box hat er auf die Box reagiert. Nee, gar nichts. Das ist jetzt Okay. kein Buch, keine Box. Gib uns ein Zeichen. Gib uns ein Zeichen. Mach mal die Türen zu. EMF 2. Aha. Wo bist Wo du? bist du? Ach cool. Wo bist du? Wo bist du? Bist du ein Mann? Also er hat Bist du einmal, eine Frau? Ding angebissen. Glückwunsch, ich habe es auf der Forst probiert, aber hat leider nicht funktioniert mit Truppe als Bundeswehr. Gemeint, ja, Bundeswehr. Ich muss sagen, ich bin auch jetzt nicht so der Wo bist Hochstudierte. du? Ich habe auch nur Realschule, wenn man das sagen darf. Von dem her. Wie das Licht abmacht hier hinten, ne? Wo bist du? EMF 5? Okay, sehr gut. EMF 5, ja. Wo bist du? Kurz draußen sammeln? Ja, Sagt und rennt hier oben weiter rum. Ja, mein Abi war auch nicht das Beste, aber irgendwann interessiert sich niemand mehr für deine Noten. Weil Abschluss ist Abschluss. Genau, Bundeswehr, weil ich da sowieso meine Ausbildung mache. Ah, okay. Wir haben jetzt EMF 5 und also Jin, er hat zumindest das Ding noch nicht ausgemacht. Er hat zumindest den Strom noch nicht ausgemacht. Er hat immer angeschalten. Orbs sind uninteressant. Aber der Rest könnte es noch sein. ja. Aber Buch war nicht, ne? Noch nicht. Ich gehe mal noch mit zweiten Buch und mit Fingerabdruck hoch. Warte kurz, was ist deine Tee? Wir haben nichts Okay. mehr. Hilft nichts. Bitte nicht sterben. Try my very best. Gerade einen Ventilator angemacht. Die Bücher sind leer. Ich leg mal das Gruzi ein bisschen weiter weg. Mhm. So ein bisschen näher in die Mitte hin.
Natürlich ist es aber sicher vielleicht bei der Ausbildung Jobs so, aber was nutzt jetzt sicher, was nutzt dazu bei Abi, wenn derjenige zu blöd zum Arbeiten ist? Ja gut, das ist immer schwierig. Es gibt beide Varianten, ja. Es gibt Leute, die einfach für Studieren gemacht sind, sage ich jetzt mal, ja. Es gibt Leute, die fürs Arbeiten gemacht sind, es gibt Kombinationen draus, das stimmt schon, aber bin jetzt auch weniger jemand, der auf die Noten geht, sage ich jetzt mal von jemandem, sondern wirklich, wie er sich anstellt bei bestimmten Sachen. Aber es gibt halt trotzdem bestimmte Qualifikationen, die man braucht, um bestimmte Berufe einfach zu kriegen. Ob das richtig ist, ist ein anderes Thema, aber es ist schon so, dass man gewisse Leistungen einfach anhand der Noten irgendwie beurteilen kann, muss. Ja, soll nicht über den Kamm geschoren sein. Nee, Emily, habe ich schon so verstanden, das passt schon. Ist schon klar. Bin vielleicht tot? Nein, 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 nein. Bin tot. Nein, Ja, ich bin nur gerade ganz daran weggerannt. Ich habe Realschule, aber keine Lehre, da ich Jungmama geworden bin, arbeite zurzeit an der Reinigung und beginne demnächst mit der Abendschule. Ach cool. Ja, bin tot. Ich bin komfortabel auf der Treppe gestorben, gleich nach dem Eingang. please. Was denn? Ich weiß nicht, ob ich das ohne dich hinkriege, ohne nicht auch zu sterben. Ab ihn nachholen. Ah, okay, cool. I'm a dead person. Aber a dead person kann in Booklooking. Ich sehe es eben bei mir auf der Arbeit. Ich habe einen Realschulabschluss, habe aber alles leicht durch Fleißenhirn. Oh mein Gott, Luna High. Der Fleißenhirn, das sind die Juristen bei uns eingestellt werden. Ihm auch nicht klar, die tun sich vielleicht leichter ein Gesetz zu lesen, aber das war dann auch jongliere also mit Paragraphen bei der Arbeit. Okay, ja gut, es gibt halt gewisse Bereiche, die man schon braucht, verstehe ich ja. Also ich bin da keiner, der irgendwie sagt, nee, macht gar keinen Sinn, die Noten, stimmt nicht. Aber es gibt halt bestimmte Bereiche, wo es wirklich nicht so wichtig ist, finde ich, ja. Und bloß weil einer gute Noten hat, kann er wirklich nicht, heißt ja, dass er gut in einem Beruf ist, das stimmt natürlich auch, das ist ganz klar. Hehe, meine neue Begrüßung bei Fassner, ja. Oh mein Gott, Luna. Hallo, Luna. Hallo. Ich arbeite auch nur mit Paragraphen, was machst du beruflich, schreibt Emily? Ah, okay, bin ich gespannt. Also Bücher sind beide nur leer. Okay, also. Ich habe dich erwischt, ja. Ich habe Realschule mit Ach und Krach gehabt. Nächstes Jahr fange ich Praktikumssuche an. Mit Hilfe meiner Betreuerin und so, hoffentlich bald im Therapieplatz. Ach cool. Ich muss sagen, Probleme hatte ich jetzt nicht. Ich muss jetzt ehrlich sagen in der Schule, aber ich war doch dann derjenige, der eigentlich schon arbeiten wollte. Ich habe mir weiß ich nicht, durch das, dass ich eben selbstständig oder gern selbstständig bin, gern selbstständig Sachen mache und war es für mich irgendwie ziemlich früh klar, dass man da irgendwie nicht recht weitermachen muss oder will. Ich bin in der Familienkasse, Kindergeld und in der Rechtsabteilung. Ah, okay, cool. Mein Hals ist leicht verdreht, Toni. Glaubst du, es wird wieder? Kannst du mich zum Chiropraktiker überweisen, geht das? Ja, klar. Aber nur zu einem Geimpften. Okay, mach mal. Also ich sterbe wahrscheinlich jetzt auch jeden Moment, ne? Nur, dass du es weißt. Nee, bleibt. Ich muss definitiv ins Bett. Morgen, ja, Toni rennt weg. Aber wir hatten da Jagd. Es ist eine Frau, sie rennt danach. Geh links rein, mach Tür zu. Sie rennt danach, du bist gleich tot, jetzt bist du weg. Keine Chance mehr. Fuck.
Riesenfuck. Das ist was blöder. Die ist genau da gespawnt, ja. Aber das Kreuz hat nicht angeschlagen. Ich habe mal Gin eingegeben, vielleicht grillt's. Ja, es war Gin. Welcome back. Ich habe trotzdem nichts gekriegt. Some jobs for you. Ich habe extra noch während der Hand meine Räucherstäbchen angemacht. Hast du das gesehen? Ja, ja, aber hat auch nicht golden. Wieso? Ich habe doch Gin ausgewählt gehabt. Wieso hat das jetzt nicht golden? Ja, weil du Ist tot wurscht. bist und ich tot. Ja, aber es fährt ja keiner ab von uns beiden. Also wie soll die Sache beendet werden? Das kann natürlich sein. Das kann natürlich sein. Das Spiel war arschig. Ja, du willst heute noch Nightmare spielen. Ja, Lädst du mich jetzt mal auf diese Runde ein? ja, Cool. Du hast eh viel Geld, glaube ich. ja. Wird einmal versprochen. Haben wir alles. DTS, EMF, Videokamera brauchen wir noch. Zack, zack. Kerze, Kruzi, Feuerzeug, Bewegungssensor, Foto, Salz, Saniti, Räucherstäbchen, Starke und Thermometer. Passt, okay. Warte. Nightmare spielen, Fragezeichen, wer nicht wagt, der wird nicht gewinnen, Toni. Ja, stimmt schon. Also es hatte schon recht gehabt. Ah, Toni, du bist Host jetzt, oder? Nee, ich bin Host. Hä? Egal. Ja, also Luna, wir wollen, also wir werden, wir Wir wollen wollen. nicht, aber wir werden heute noch eine Runde Nightmare ausprobieren, obwohl wir jetzt beide bei Profi schon gestorben sind. Also das wird schon schief gehen, ja. Man stirbt immer mal bei Profi. Lass dir nicht vermeiden. Was mich jetzt irritiert hat, ist, wie lange wir gebraucht haben, um diese Beweise zu finden. Also wir haben so viel Sanity gebraucht. Also was ist Nightmare? Es gibt verschiedene Schwierigkeitsstufen. Zum Beispiel Wellness Shop. Moment, ich zeige es dir kurz. Zum Beispiel hier. Wenn ich jetzt eine Runde auswähle, quasi, die ich habe, dann kann ich auf jede Runde quasi verschiedene Schwierigkeiten machen. Anfänger, lange Einrichtungszeit, sprich du hast die ersten 5 Minuten Zeit, da kann dich der Geist nicht handen. 5 Minuten lang kannst du machen und tun, was du willst. Er kann erscheinen etc., aber er kann dir nichts tun. Und die Sanity geht nicht unter 50% in der Zeit, egal was du machst. Fortgeschritten, das gleiche mit 2,5 Minuten. Jagt ein bisschen länger. Und der Sicherungskasten ist nicht mehr an. Wobei ich hatte letztes Mal eine Amateurrunde, da war der Sicherungskasten auch aus. Das war das Komische. Aber vielleicht hat der Geist unmittelbar ausgemacht danach. Aber Sicherungskasten muss man anmachen, dass man überhaupt die Temperatur richtig kriegt oder richtig mitkriegt. Geschirrtemperaturen haben wir zwar immer, aber es dauert länger. Und du kriegst auf Amateur, wenn du stirbst, 50% von dem Geld wieder als Versicherung, auf fortgeschrittene 25%, auf Profi gar nichts mehr. Und auf Profi kann der Geist sogar wandern zwischen den Räumen. Ganz, ganz selten, aber er macht es ab und zu. Du hast gar keine Einrichtungszeit, sprich er kann sofort handen. Und er jagt deutlich länger. Auch die Sanity-Pillen erstellen quasi je nach Schwierigkeitsgrad oder stellen je nach Schwierigkeitsgrad dementsprechend mehr oder weniger Sanity wieder her. Und es gibt auch weniger Verstecke, sprich in bestimmten Bereichen, wie zum Beispiel in Türen, in Schränken, wo man sich verstecken kann, hinter Türen, stehen einfach mal Kartons rum oder ist was zu. Sprich, du kannst dich deutlich weniger vom Geist verstecken. Nightmare. Geister verstecken eine Art von Beweismitteln. Sprich, dann habe ich das schon richtig verstanden, sprich, du kriegst nur noch 2 Beweise wahrscheinlich auf Nightmare. Der Raum des Geistes ändert sich manchmal, sprich öfter. Du hast überhaupt keine Vorbereitungszeit wieder nicht mehr. Der Geist kann dich bei Albtraum, normal, wenn er Zweifel angenommen, ich gehe jetzt rein, er bringt mich um, Hand ist vorbei, Toni kann rein und es fehlt dir erstmal kurzzeitig nichts. Der Geist handelt quasi dann erstmal nimmer, bis er wieder anfängt. Bei Albtraum ist es so, er bringt Toni um während dem Hand, dann verlängert sich die Zeit vom Hand und er kann mich umbringen. Also er kann theoretisch das ganze Team auslöschen bei einem Hand. Gleichzeitig, was kotzig ist, die Pillen stellen auch, glaube ich, bloß noch 10 oder 15 oder 20% wieder her von der Sanity. Sicherungskasten ist wieder aus, es gibt fast keine Verstecke mehr und was richtig nervig ist, du
du weißt deine Sanity nicht mehr und du siehst die Aktivität vom Geist, aber die 2 Monitore sind kaputt im Van. Es ist schon ganz Das eine andere auch Stufe. noch. Ja, ja. Du siehst weder die Aktivität vom Geist noch deine Sanity. Klingt sympathisch, ne? Ja, ja, schon. Will find auch. ich sehen. Ah, richtig dachte, mit so jetzt 2 kommt's Beweise. was. Ah, okay. Sprich, dann ist auf Nightmare wirklich ganz normal, dass du nur 2 Beweise hast. Was einerseits wieder leichter macht, eigentlich, weil du ja quasi dann nur 2 Beweise haben musst und den Rest kannst dann Geistern vielleicht auch beobachten irgendwie. Habe ich schon einen Dreifach-Kill auf Nightmare gesehen. Ach Gott, Kacke. Ich hab mich ja lieb. Wir machen Nightmare. Aber ich würde sagen, machen wir noch eine Profi-Runde, ne? Eine. Toni? Ja, Profi-Runde? ja. Also, ja, ja. Ja, ich Also muss mich nicht jetzt alle wieder- Audiosensoren hast du, die funktionieren. Die kann man wahrscheinlich, vielleicht sind dann die Audiosensoren interessant. Also die balancen das alles noch aktuell. Die sind noch am Einstellen, die sind noch am Korrigieren. Die Geister, ich habe es vor kurzem gelesen, die Geister können Whiteboard if you need them. wohl mit Voodoo-Puppen jetzt dann in Zukunft rausgelockt werden, mit einem Art Possibly half Beschwörungszirkelkreis kann man sich quasi dann auch noch beschwören, was ich mitgekriegt habe, wenn der da ist. Man kann sie natürlich mit dem Ouija-Board, wenn es rumliegt, kann man es auch kriegen. Das spawnt jetzt immer gleich, glaube ich. Und was auch noch sein soll, die Geister werden noch einfacher zu identifizieren werden, in diesem Sinne, dass sie mehr eigenständiger handeln. Aktuell ist das Aussehen vom Geist absolut wurscht. Das ist absolut Zufall, hat nichts mit Geist zu tun. Aber sie wollen quasi die Bewegungsmuster, zum Beispiel, dass der Djinn nie einen Sicherungskasten ausschaltet. Ich denke, dass dann andere Geister das vielleicht deutlich öfter machen. Sie wollen solche Sachen, wie zum Beispiel der Obake hat also eine Möglichkeit, dass er einen 6-fingerigen Handabdruck hinterlässt. Das macht nur er. Er kann andere auch hinterlassen, aber nur der Obake macht den 6-fingerigen Handabdruck. Sprich, wenn du da reingehst und siehst, dann ist vorbei, du weißt sofort, welcher Geist es ist. Theoretisch. Gibt aber auch, und das wollen sie quasi bei mehr Geistern einführen, dass man quasi so schwer zu findende, aber vielleicht mit einer geringen Chance, aber dass es quasi so eindeutige Beweise gibt. Das wollen sie machen. Also wir sind aktuell noch auf Profi, Luna. Das ist jetzt kein Nightmare noch nicht. Meinst du, dass der Obake dann, als er noch gelebt hat, auch schon 6 Finger hatte? Oder Vielleicht. ist es nur so geworden, als er Geist wurde? Ich glaube, er hat da wahrscheinlich, ja, hat er nicht immer. Ich denke mal, dass er ein bisschen so rumglitscht. Das ab und zu einfach mal, Ach so. vielleicht langt einfach mit 2 Händen hin. Mit einer Hand und dem Daumen, weil er alles so cool findet. Yeah! Ich will euch sterben sehen, oh mein Gott, Luna. Im Keller ist 0,9 Grad, 0,1 Grad, wo der Sicherungskasten ist. Wir haben Minusgrad im Luna. Keller. Oh. Luna, dein Wunsch sei uns Befehl. Das kriegen wir hin. Lieber nicht. Oh. Nein, meine Kamera. Nein! Problem. Was denn? Meine Kamera ist in die Box reingefallen, ich krieg sie nicht mehr. Hast du eine Box auf dem Kopf? Achso, es sah gerade so aus, als hättest du das blaue Teil auf dem Kopf. Nee, ich bin zu dumm, dass ich in der Kiste reingelangen. Oh je. Komm mal mit. Das geht nicht. Mit. Jaden. Obake ist, glaube ich, Formwandler, weswegen manchmal 6 Finger zu sehen sind. Ah. Was ist da? Obake ist, also Jaden schreibt gerade, Obake ist ein Formwandler, weswegen ab und zu 6 Finger zu sehen sind. Das kann sein, von den Geistern her. Das sind verschiedene Kulturkreise, etc. Das kann sein, ja. Ah, okay, cool. Ich sage, genau sowas quasi wollen sie jetzt bei mehr Geistern einführen. Oder die anderen Geister das öfter machen lassen, was der Geister quasi eher nicht macht. Also, so habe ich das verstanden. Es ist saumäßig schwer, sowas zu balancen, das glaube ich. Aktuell finde ich, haben sie es ganz gut hingebracht. Bis jetzt noch. Also hier genau, Toni, wo du gerade stehst, hier hinten im Eck, ja. Also hier nicht lang. Hast du irgendwo ein Ding aufgestellt schon? Eine Kamera? Nee, ich suche noch einen Knochen. Bist du denn nicht weg?
Boah. So, weißt du was? Ich finde, der klingt wieder wie ein Milling. Nur weil er einmal gesungen hat. Ich weiß, nee, der Milling singt auf eine ganz bestimmte Art und Weise und ich fand, das klang jetzt sehr nach einem Milling. Das Ringling Ring Roses, das ist das einzige Lied, was das singen. Ja, also das ist jetzt nur meine erste Intuition. Wir überprüfen das natürlich jetzt, aber Du hast recht. Passt. 80%. Du hast gerade seine Tippel genommen, ne? Alarm, Alarm. Hast du die Voodoo-Puppe schon fotografiert? Noch nicht, gell? nee. Ich muss aber sagen, es war auch sehr erfolglos, mein Versuch, Sachen zu fotografieren. Hier im letzten Zimmer oder im Gang? Ah, hier im Gang. Ja. Aber du warst hier im Keller noch nicht unterwegs, oder? Doch. Also Aber wo der Knochen ist, würde ich gern wissen. Ich nehme Sanity und gehe mal kurz eine Runde, dann schaue ich ja. Mit Fotoapparat und Fingerabdruck. Ringli, Dreier sind der Kinder Dreier. Hilfe, ein Ohrwurmgeist. Stimmt, das klingt wirklich Ringelei. Vielleicht verändert der Milling dann so gegen Weihnachten so still. No. Wolf Red-Nose Ringli. Jingle Bells, Jingle Bells. Also ich muss jetzt Knochen suchen, gell? Ich habe einen Pinsel gefunden. Wir haben Orbs. Ich mag Orbs. Du hast doch nur am Boden geschaut, oder? Wegen den Knochen, oder? Ja, ja. Ach, da hinten ist auch alles versteckt, mein Gott. Das meine ich, hier sind quasi die Kisten, ist alles zugestellt. Also ich glaube, ihr bekommt bestimmt die Weihnachtsmützen oder Rentierhörner. Ach, das kann sein, mein größter Horror, schreibt Haru. Also Voodoo-Puppe habe ich. Also was ich jetzt schon öfter hat auf Profi, dass die Bereiche, wo normaler Voodoo-Puppe liegt, in einen Ding, in den einen Wo bist du? in einzelnen Bereichen, dass dann quasi einfach. Ah, hier liegt der Knochen im Bad. Wo bist du? Knochen ist gefunden. Bist du ein Mann? Bist du eine Frau? Machst du Türen zu? Ja, bin ich. Ah. Bin gerade raus. Also oben habe ich keine Fingerabdrücke gesehen, heißt aber natürlich noch nichts. Was haben wir gehabt, hast du gesagt? Wir hatten Orbs. Orbs. Ich will meine Kamera sehen. Hier ist die Boxkamera. Schaut, Orbs sieht man ganz deutlich, ja. Hier fliegt eines rum. So, wir haben 58% Sanity. Mhm. Du bist schon da, okay. Ich würde sagen, wir schauen kurz die OTS, ne?
Soll ich noch einen zweiten DOTS runterbringen? Mhm. Ah, Gefriertemperaturen hat man doch auch. Stimmt. Obwohl, war das in diesem Spiel? Ja. Ja? Aber EMF fällt raus. Ah, cool. Abgänge. Auf die Box hat er nicht reagiert und DOTS hat mir bisher nicht. Wir müssen halt jetzt vielleicht besser auf die Sanity aufpassen. Ja, Bist du schon wieder auf dem Weg nach unten? ich bin noch nicht drin. Nimm doch überhaupt nochmal, keine- ich bring dir den DOTS an die Tür. Nimmst du den noch mit? Ich hab Hier auf dem. Ich hab Kamera dabei, warte. Ich muss was wegwerfen. Ich glaube, ich nehme das Sanity, ja. Ich nehme das Sanity, ja. Mit Gewürz mache ich immer so ein Glas-Dessert. Hast du hingeworfen? Ja. An der Tür? Nee, Hier. Aber ich lieb. Luna, gute Nacht, schlaf gut. Bist du schon weg? Medis machen müde, gehen mal schlafen. Okay, Luna, gute Nacht, schlaf gut. Dankeschön fürs Beischauen. Wenn Sie mal kurz mal schauen. Luna. Mit Gewürz mache ich immer so Glas, das hat überhaupt keine Kalorien. Mit Gewürz. Achso, da geht weiter um. Weihnachtslieder aus der Horror. Ganz wichtige Frage: Butter oder Gewürzspekulatius? Tatsächlich wusste ich nicht, ob es dann. Also, Spekulatius ist doch immer mit Gewürz, oder? Ich verstehe die Frage auch nicht ganz. Ich kenn auch nur Gewürzspekulatius, glaube ich. Alles andere sind Butterplätzchen. Nee, das ist falsch informiert. Ja, komm, Gewürzspekulatius rein, Makarone, Quark, Himbeeren, Zimt. Ja, genau. Also, ich kenne Spekulatius nur mit. Ich habe x Spekulatius-Formen daheim. Ich habe x-mal Spekulatius gemacht, Emily. Ich kenne es nur mit Gewürz. Darum heißt es ja Spekulatius eigentlich. Also, klar, mit Butter ist da schon überall. Ich kenne es eigentlich mit Butter und Gewürzen. Also, es ist ja eigentlich beides drin. Aber sind das die Standard-Spekulatius? Ich müsste mal in das Konditorbuch reinschauen, das ich habe. Jetzt hast du ins Buch geguckt? Ja, war leer. Ich gehe mal mit Gruzi und mit Fingerabdruck rein. Aber, also, ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe Spekulatius, sind für mich Spekulatius. Ich glaube, dass die anderen gar nicht Spekulatius heißen dürfen, dann wahrscheinlich. Wie meistens. Butterspekulatius ist gleich Gewürzspekulatius ohne Gewürz. Also quasi keine klassischen Spekulatius, sondern einfach ohne Spekulatius-Gewürz. Du magst quasi das Gewürz, also Spekulatius-Gewürz nicht. Aber ist es dann nicht einfach nur noch ein Butterkeks in Form eines Spekulatius? So hätte ich es interpretiert, ja. Sieht aus wie Spekulatius, schmeckt wie Butterplätzchen. Okay, Ach so. dann ist es auch so. Dann sind das Butterplätzchen. Ja, also ich würde es auch sagen, das Kätzchen hat auch recht, weil wenn man die in diese bestimmte Ausstechform tut, denkt ihr, das ist Spekulatius, aber dann zum richtigen Spekulatius ist ja meistens dann dieses Gewürz dabei. Ich mache morgens immer Porridge und da mache ich morgens im Winter immer Zimt und Spekulatius mit dazu. Zimt ist voll geil. Spekulatius-Gewürz. Aber Snack ich gerade Spekulatius-Gewürz im Müsli ist auch geil. Okay, das Spekulatius-Gewürz habe ich tatsächlich so noch nicht wirklich oft gegessen. Solo zu irgendwas anderem dazu. Aber ich muss sagen, also Spekulatius-Formen sind ja eigentlich Holzformen. Ja. Habe ich nämlich auch mehrere. Mietz, Ja, meinst du, also du hast keine Fingerabdrücke gesehen. mehrfach nicht. Soll ich nochmal mit der Box runtergehen? Oder meinst du, ich werde gekillt? Also wenn du vorher Sanity-Pillen nimmst, hast du gute Chancen. Okay, und was... Meinst du, ich soll nochmal die Kamera umstellen?
Du Aber kannst mit wir Temperatur wissen- nochmal kurz schauen. Ich weiß, ich bleib kurz herum, ich sehe es ja dann eh, wenn du quasi noch Gefrieratem hast. Also, nein, es fliegen aber noch Orbs rum. Der ist hier schon noch. Hä? Der ist safe in dem Gang noch. Ja, ja. Ja. Und zwar mit beiden Dann- Kameras sehe ich Orbs. Hier ist so ein Flunserl. Mhm. Hier macht ab und zu eins. Hier, genau. Hat durchgeflogen. Macht's. Da wieder. Erst bei 2. Jetzt fliegt es ein bisschen rum. Hui, hat's gemacht. Revenant, Uriah, Hantu, Onryo. Hantu. Ja, die Temperaturen weiß ich nicht, da müsst ihr uns nachrennen. Das Auslöschen einer Flamme kann einen Onryo zum Angriff fahren lassen. Wir könnten es testen, So. wenn wir eine Kerze nehmen und die einfach unten fallen lassen. Wenn er dann sofort zum Handen anfängt, also wir haben noch Gefriertemperaturen, ja. Wenn er dann sofort zum Handen Wo bist anfängt, du? dann wäre er also Onryo. Warum meldest du dich nicht? Revenant und Uriah. Ruf uns Uriah. an. Wir können aber wir können den Raum ausräuchern, wenn wir wollen. Das mache ich mal kurz, dann müsste für längere Zeit sein Ding einstellen, wenn es ein Jura ist. Weil das ist aktuell eh ziemlich inaktiv. Aber ich mache mal trotzdem. Mega inaktiv. Wahrscheinlich killt er uns dann halt in der einen Sekunde, wo wir denken, ach, das ist ja aber ein chilliger Geist. Ja, Hm? so wird es sein. Wahrscheinlich kühle mich jetzt, sobald ich runtergehe. Aber es wird so verkauft. Pass mal auf im Supermarkt. Ja, das ist immer schwierig, was verkauft wird, ich weiß schon. Ich glaube, sie meint das Gewürz. Nee, Oder? sie meint die Butterspekulatius. Ach so. Ah, okay. Die meinte sie quasi. Also es ist ausgeräuchert. Mhm. Er ist bei 0. Wenn er längere Zeit bei 0 bleibt, wäre es ein Hinweis am Jurei. So müssen wir dann, glaube ich, auf Nightmare auch irgendwie vorgehen, weil wenn wir nicht mehr alle drei Beweise kriegen. Ja, er ist verdammt lang auf 0. Muss man echt sagen. Gut, er war jetzt allgemein ziemlich lang inaktiv, aber. Gut, ist jetzt da keiner drin, weil. Jaden, was wir noch offen haben. Du schaust auf den Aktivität, gell? DOTS, Fingerabdrücke und Geisterbuch. Und Box. Revenant, Uriah, Hantu und Onryo. Also Hantu kann ich nicht nachvollziehen. Onryo könnte man testen mit der Kerze. Uriah würde jetzt, haben wir es gerade getestet mit den Räucherstäbchen, schaut gut aus. Revenant. Versteckt man sich vor dem Revenant, bewegt er sich sehr langsam, wird schneller, wenn er ein Opfer jagt. Gut, das mag ich nicht ausprobieren. Ja, genau, die restlichen Hinweise durch solche Dinge. Bei Nightmare. Also ich habe mal in Wikipedia nachgelesen, wenn ich es richtig verstanden habe, hat das mit den Motiven zu tun. Weiß, die Motive sind Namensgeber. Ah, okay. Finger sind Mist im Keller. Ah, okay. Aber wir hatten schon öfter, also quasi, keine Ahnung, in der Raum Dachboden ganz oben war. Wir hatten im Keller unten, jetzt haben wir Stufe 2. Wir haben dann quasi unten im Keller irgendwie Fingerabdrücke gehabt, hatten wir auch schon. Also auf das wird jetzt nicht unbedingt gehen, aber es ist natürlich leichter, wenn links das Zimmer ist, wo er drin ist, und rechts ist dann Fingerabdrücke, das verstehe ich, das ist ganz cool. Er macht aber so nicht recht viel auf. Und DOTS würde ich sagen, hätten wir schon gesehen, oder? Ja, vor allem, weil wir die ganze Zeit die Orbs durchfliegen sehen und. Also, ich meine, es passiert ja immer wieder, dass wir ewig lang warten müssen auf irgendeinen Beweis. Wirklich. Das stimmt wäre wohl, jetzt ja. nicht das erste Mal. Das stimmt wohl. Aber Buch finde ich jetzt irgendwie auch, wie oft haben wir da jetzt reingeschaut? 10 Mal? Ja, Buch hat halt auch schon öfter das Problem, ja. So lange dauert hat. Hm. Ich kann. Also, ich habe jetzt eigentlich alles reingeschmissen, Toni. Ja, nee, dann opfer ich mich. Also, Ich räucher. nein, geräuchert habe ich schon. Nimm mal die Kerze Kerze. und lass sie mal, platzier sie nicht, sondern wirf sie mit G mal am Boden hier drin im Bein. Mach's mal hier.
Dann geht sie aus. Ja. Ich will jetzt eigentlich nicht opfern. Nee, bei Profi steht nicht, ob er auf Gruppe oder Einzel reagiert. Das stimmt, das steht nicht dabei. Wir sind nicht sicher. Also wenn du die Kerze fallen lässt und der sofort zu handen anfängt, dann ist er Onryo. Du bist so liebenswürdig. Wie gehst du mit mir um? Ja, okay, ich mach's. Also ich würde es auch machen, hätte ich jetzt nicht alles reingeschmissen. Aber ich Ja, glaube ja, ja. ich glaube jetzt nicht, dass er Onryo ist, muss ich ehrlich sagen. Willst du mal an alle? Wir haben schon mehrfach mit der Box rein, ja. Also Toni hat schon versucht. So, du kannst mir jetzt zugucken. Ich habe den Blick. Ich würde hier ums Eck einfach mal in den Gang reinschmeißen, hat die Kerze. Und sofort Ja, draußen. Sekunde. Geh gar nicht so weit weg, geh gar nicht so weit rein. Ja. Und tschüss. Macht gar nichts. Also ich glaube, Onryo hat eine sehr hohe Chance, dass er handelt, wenn man die... Nee, macht nichts. Also das ist... nee. Aber er ist jetzt auch ziemlich Ja. lang inaktiv. Also spricht es ja wieder irgendwie, dass das Ausräuchern nicht gar nicht so viel geholfen hat. Oder es zählt immer noch dazu, dass er gar nicht so viel macht. Das weiß ich gar nicht. Also rein nach dem würde ich jetzt auf Onryo tippen. Auf Yurei tippen. Weil Revenant und Hantu können wir nicht testen, zwecks Revenant bei der Jagd. Versteckt man sich vor dem Revenant, bewegt er sich sehr langsam. Wie soll ich das sehen? Wird schneller, wenn er sein Opfer jagt. Ja, toll. Ein Revenant ist langsam, aber attackiert heftig und wahllos. Gerüchten zufolge ist ein Revenant schneller, wenn er jemanden jagt. Ja, aber er attackiert er nicht wirklich. Er hat einmal, jetzt glaube ich, hat er sich gezeigt, ne? Du meinst, das ist ein Jurei? Und, ja. Und Hantu ist das andere noch. Hantu ist bei kälteren Temperaturen schneller und in wärmeren langsamer. Ein Hantu ist ein seltener Geist, der in heißen Klimazonen zu finden ist. Sie sind dafür bekannt, dass sie bei kaltem Wetter häufig angreifen. Kaltem Wetter, achso, das Wetter auch noch was dazu. Also sprich, wenn es schneit. Ah, okay. Also ich finde da jetzt total schwer, weil wir noch 4 zur Auswahl haben. Normalerweise habe ich schon einen Impuls, da irgendwas auszusuchen, aber jetzt habe ich das Gefühl, wir haben es einfach noch nicht gut genug überprüft, beziehungsweise der Beweis. Ich bin dann mal schlafen, muss morgen früh raus, dann habe ich nicht viel Spaß. Lea, gute Nacht, schlaf gut, danke dir. Gute Nacht. Gute Nacht. Conny, hi. Hallo, grüß dich. Wolfsgalle, Hallo. hi. Guten Tag, sagt sie. Und Lea, gute Nacht. Also DOTS, ich würde es mal streichen. Ja, aber du setzt auf Jurei, das wäre Ach, DOTS. Kacke. Ups. Es kann halt alles sein. Ich habe das sonst noch nicht so ganz verstanden. Warum sind Fingerabdrücke im Keller Mist? Wahrscheinlich, weil sie Kacke sind zum Lesen. Oder wahrscheinlich dann dementsprechend wenig hochgeht und um die Fingerabdrücke antatscht. Oder vielleicht wenig Türen sind, wo er angrabbeln kann. Aber er hat hier unten 2 Türen. Er macht aber fast nichts mit den Türen. Er hat die eine Tür, die hier quasi leicht offen steht, die hat er einmal ganz leicht aufgemacht. Da war kein Fingerabdruck dran, da habe ich hingeschaut. Genau, gibt halt wenig Fläche dafür, sagt er. Genau, das meine ich. Aber ich sage, wir hatten das Ach quasi so. auch schon, dass er im ganzen Haus Sachen auf und zu macht, obwohl er, sagen wir, ganz woanders eigentlich gewesen ist. Aber er macht normalerweise, ich glaube, schon in dem Bereich, wo er sich aufhält, ist relativ aktiv, ja, oder in den Nachbarräumen, sag ich jetzt mal. Deswegen ist das Entanglement immer recht schwer, wenn man quasi im Gang heraus oder in der Küche ist, weil die Küche quasi komplett offen ist. Also macht er quasi eben die Türen hier auch. Aber wenn du jetzt auf seine Gesamtaktivität guckst und daran denkst, dass wir vorhin, was hatten wir gemacht? Wir hatten geräuchert, ne? Du Ja. hattest geräuchert. Ja, und dann war es komplett auf Null. Das wäre Jurei. Mhm. Und wir haben doch die Kameras nicht falsch stehen. Wir sehen ja die ganze Zeit die Orbs, dann müssen wir doch DOTS auch sehen. Ja, aktuell sehe ich keine Orbs. Was sagen denn die Phasmo-Spieler, falls es jemand jetzt verfolgt hat, was unser Also- Problem ist? Nach wie vor Onryo würde ich ausschließen. Das heißt, du würdest Einfach weg, ich würde die Box ausschließen.
Mhm. Einfach wegen der Okay. Kerze. Okay, ja, das verstehe ich. Mhm. Das heißt, wir hätten Revenant, Jurai oder Hantu. Ich teste es nochmal mit der Kerze. Nein, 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 lass mich machen. Du Nee, nee, hast nee. wirklich alles gekauft. Ah? Nein, du hast doch alles gekauft. Das macht doch gar keinen Sinn. Lass mich das machen. Hast du auch ein Feuerzeug für mich? Ah, die Kerze brennt. Feuerzeug ist unter hier. Okay, gut. Ja. Wenn die Obst wechseln, könnte schon sein, das stimmt schon, dass er wirklich einen Raum gewechselt hat. Das ist möglich, aber dann müsste er irgendwo im Keller sein. Also er ist immer noch auf Null. Schmeiß jetzt hin wieder, ja? Ja. Nix, oder? Nee. Nee, null, null, null. Bücher hast du reingeschaut? Ja, eins. Also er kann halt jetzt wirklich zwischen den Raum gewechselt haben. Weil du jetzt die Orbs nicht mehr sehen kannst. Richtig. Oh, Kinder. Okay, soll ich nochmal... Ich habe ja eh nichts reingetan, dann versuche ich das jetzt hier mal. Also, ich gehe jetzt einfach mal davon aus, dass ich gleich sterbe. Was soll ich also machen? Wenn, Wo ist ich würde mit Temperatur nochmal Temperatur nochmal rumgehen. Mit Fingerabdrucksensor, Temperatur und Fingerabdruck. wo ist denn die Temperatur? Müsste irgendwo rumliegen, aber im Van ist auf jeden Fall eines von beiden, also sind beide Sachen da im Van. Er ist bei 4, bei 3, bei 0. Aber das andere gut vor allem was ausbrüst, wenn er wirklich woanders ist. Aber Revenant hat er geheißen. Aber attackiert heftig und wahllos. Das macht er nicht. Nee, das hier ist ein Geist aus dem Altenheim. Ich glaube, er huntet. Oh, scheiße, sage ich das. Und jetzt fertig. Versteck dich irgendwo im Eck. Genau. Licht aus und alles. Jetzt werden sie ihn, glaube ich, wieder rein, Toni. Gehen lieber in die Richtung. Vorbei. Komm raus. Warte bei dir. Alter. Ja. Irgendwas merkt, dass es irgendwie langsam geht, dass man das irgendwie gesehen hat, irgendwie. Nee, ich habe ihn gar nicht gesehen. Ich habe nämlich nur gesagt, das ist ein Gespenst aus dem Altersheim. Und dann hat er mich angegriffen. Aber hast du ein Gefühl gehabt, ob der von unten hochgekommen ist? Ich glaube, ja, der ist von unten hochgekommen. Der ist mir lange gefolgt. Du bist gerade in dem Moment hochgegangen, wo es kurz im Hand angefangen hat. Ja, ich hab's bloß am Ding auf Ja. der Kamera gesehen. Mhm. Aber das ist auch eine Tür Also offen ich jetzt im war- Keller unten. Ja. Das vielleicht jetzt in dem Raum drin ist. Vielleicht können wir hier wirklich nochmal die Kamera umstellen. Dass er in den Raum reinleuchtet. Du meinst, warte, ich muss mich kurz orientieren. Moment. Die Tür, die man jetzt hier links sieht, oder meinst du, da muss... Es ist nur eine offen, ja, von den zweien. Weil er okay. muss da raus Ja, sein, die also hat er hintere. wahrscheinlich die Tür aufgemacht, gehe ich mal davon aus. Nee, aber das war ja ich auf der Suche nach dem Temperaturgerät habe ich die Türen auch aufgemacht. Ach so, das ist was anderes. Ja. Okay. Ja, gut. hab Ich ja würde jetzt gesagt, trotzdem dann sagen, wir testen es mal mit Jurai. Oder willst du nochmal räuchern und schauen, ob er wieder komplett still ist? Weil jetzt fängt er wieder an, jetzt hat er wieder Aktivität die ganze Zeit. Okay. Also musst du Alles wissen, klar. du musst aber nicht. Nee, das macht ja... Dann kriegst du zumindest Geld. Und Also- wenn du wegfährst, krieg ich ja auch Geld dafür. Ja, das stimmt.
Das stimmt schon. Also, Also ja. er ist wirklich aktiv aktuell, ja. Ist er 6 jetzt auf. bei 10 oder Nee, was? er war jetzt erst auf 1, auf 3, auf 2, auf 4, auf 6, Okay. auf 5, auf 4, jetzt wieder auf 2. Malkalter Gebirge. 1, 0, kurzzeitig. Eins. Ja gut, Frage ist, ob er in dem Raum ist, wo du gerade geräuchert hast. Wahrscheinlich nicht mehr. 0. Was? Wahrscheinlich ist er in dem Raum gar nicht mehr. Wahrscheinlich wird es gar nichts gebracht haben. Oh müsste ich ja 2 mitnehmen sollen. Kannst du gar nicht. Erst bei 3. Geht ja gar nicht. Wir wissen halt den Raum gar nicht, wo er ist. Also das erste Mal, wie ich es gemacht habe, war er definitiv noch da, weil die Orbs noch da waren. Definitiv. Also, Geh mit Temperatur nochmal rein. ich will nicht, dass du stirbst, Toni. Ja, aber wieso denn nicht? Hauptsache du wählst es dann richtig aus. Oder? Davon profitiere ich doch dann. Ja, du profitierst von allem, was wir machen, auch Fotos und so Zeug. Wir haben jetzt aktuell 2 Fotos und Knochen und den Tag gut Knochen haben wir schon mal, 2 Fotos, immerhin. Da dürfen wir wahrscheinlich 5, 15. Okay. Also, ich sagte die Temperaturen an. Ich bin jetzt im Gang. Im Gang ist 14,1 Grad. Ich gehe in den Raum rein mit der offenen Tür. Da hat es 13,6 Grad. Oh, hier ist auch nicht. Dann gehe ich jetzt in die nächste Tür rein. Bei 2. Hier hat es minus 6,4 Grad. Hier ist er drin. Alles klar. Ich Stell mal eine Kamera um. versuche. Ja. Oh, Hattet. shit. Hoch, Tür gleich zu, Umert. Ruhig, bleib da. Also, oder. Nee, du rennst in seine Richtung. Lass das. Halt dich ruhig still. Was ist das wirklich bei dir? 0, 2, also 4, 4, 4. Oh, fuck. Du darfst also nicht wieder zurückrennen. Okay. Es sei denn, er ist wirklich bei dir in der Nähe und du siehst ihn, sag ich jetzt mal, dann kannst du schon um die Couch, um das Auto, um den Küchentisch, um sowas kannst du schon rumrennen. Das geht schon. Mhm. Ja, ist gut, wie du mich jetzt geleitet hast. Dann hatte ich jetzt. Aber nicht irgendwie vor lauter Panik dann irgendwie in seine Richtung rennen oder sowas. Nee, das. Ja. Kannst du DOTS noch reinpacken eventuell? Bei 3. Ich sehe jetzt aktuell nichts. Ich sehe die Kamera, aber kein DOTS und nichts. Also, Wie? ja, Siehst du schlecht mit dem DOTS? so glaube ich es besser. Handelt. Raus. 10. Vorbei. Komm raus erst einmal. Komm erst mal raus. Komm raus. Okay, perfekt, okay. Also, Respekt erstmal. Danke. Zweimal rauskommen. Wir haben Ja. Sanity 25 im Schnitt, also gar nicht schlecht, du bist bei 0. Danke. Erste Mal haben wir wirklich gar nichts gesehen, jetzt sieht man es, ja, weiß ich nicht. Mhm. Sieht man irgendwie auch nicht so gut. Ja, verstehe. Aber DOTS Dann wird gehe man, ich dann- DOTS wird, nee, warte, DOTS wird man aber sehen, glaube ich. Irgendwie, oder auch nicht, der DOTS ist wieder Hürei. Mann, wie spannend. Aber ja. ich habe auch noch, ohne dass du es wusstest, ein Buch auf den Boden gelegt in das Zimmer. Ja.
Das heißt, falls ich jetzt gleich sterbe, kann ich das zumindest kontrollieren. Okay. Ich Nein. bin halt richtig suizidal. Nimm mal zumindest noch eine Geisterbox mit rein. Ach was, wieso denn das? Schalt die an und wirf die auf den Boden rein. Was bringt mir das? Oder dir? Eventuell redet er dann durch die Geisterbox. Auch wenn man nichts macht. Jetzt? Quatscht ab und zu. Einfach einschalten und reinschmeißen und runterschmeißen. Ja, aber ich hatte doch noch eine zweite Anweisung. Kamera umstellen, ja, okay. Die Kamera umstellen ist okay. Ich weiß, höchstens die zweite nur reinstellen oder Mm, bei 1. Sekunde, ich bin noch nicht drin. Ich guck gerade noch. Geisterbuch, Fingerabdrücke oder DOTS. Okay, ja. Hä, aber wir brauchen doch die Box gar nicht mehr. Ach so, doch, falls es ein Onryo ist, meinst du? Ja, Onryo ist eher, Okay. ich hätte es für unwahrscheinlich gedacht, ja, aber. Also ich würde den Onryo ausschließen, rein aus dem Beweis für der Kerze. Wäre jetzt auf dem Yurai eben zwecks den Verhaltensweisen mit dem Ausräuchern. Aber, Ja. und Revenant würde ich ausschließen, auch zwecks Verhaltensweise. Hantu weiß ich gar nicht. Er handelt raus. Wie viel ist es? 10. Hand. Bleibt da noch was rein um den Küchentisch rum. Ja, um die. Ach schon, du bist weg. Vergiss. Emily, gute Nacht, schlaf gut. Oh, der ist direkt hinter mir. Gute Nacht. Vorbei. Okay. Ja, Toni erst, ne, der ist da drin. Ich schaue bloß durch den Van zu. Ja, ich versuche jetzt nur noch einmal fucking da runterzukommen und jedes Mal, wenn ich auf dem Weg die Treppe 4. runter bin, fängt er an zu handen. Ja. Bist du hier? Frage mal, wo er ist. Einfach, wo bist du, wie alt bist du? 0? Wo bist du? Wie alt bist du? Da legst du einfach angeschaltet am Boden hin. Wurscht. Nix. 4. Immer noch 4. Im Buch ist nix. Ja, geh raus, geh raus. Okay, jetzt bin ich gleich tot. Pack. Oh, shit. Er hat schon aufgehört. Nee, Schwan und nach. Na, bleib da. Vorbei. tot. Also bist tot. Ja. Scheiße. Aber, also, im Buch ist nix und ich habe 2 Kameras aufgestellt. Sehe ich, sehr, sehr gut, ja. So, jetzt müssen wir die Beweise finden. Und ich habe mich perfekt direkt neben den Eingang töten lassen. Rechts, direkt, wenn man in der Ecke rechts. Gut, das ist zumindest nur ein Foto mit 2 Sternen jetzt. Okay. Toni. Oh Gott, bitte, das war jetzt echt übel. Aber zumindest hindert sie den Geist mit dem Kruzifix daran, sie heimzusuchen. Hast du auch einmal geschafft anscheinend. Ja, das ist die Frage. Also ich sehe weder Orbs noch Echt DOTS. nicht. Also Buch ist auch nichts drin. Sag mal, ich würde das mal Box und Buch durchstreichen. Jurai oder Hantu. Fingerabdrücke haben wir halt auch nichts sehen und DOTS sehen wir halt auch nicht. Also rein von der Verhaltensweise wäre ich haben Jurai nach wie vor. Hantu kann ich nicht kontrollieren, ich weiß es nicht.
kann es genauso sein. Das kann auch einer von den anderen Revenant oder Onryo noch sein. Aber Onryo wäre ja... Ein Onryo wird oft als der zornige Geist bezeichnet. Er stiehlt Seelen aus den Körpern sterbender Opfer, um sich zu rächen. Dieser Geist ist dafür bekannt, dass er jede Form von Feuer fürchtet und alles tun würde, um sich von ihm fernzuhalten. Ach so. Stärken das Auslöschen einer Flamme kann einen Onryo zum Angriff veranlassen. Haben wir zweimal gemacht, war zweimal nicht der Fall. Schwächen, wenn er bedroht wird, jagt dieser Geist weniger gerne. Also, ja, weniger gerne. Also ich würde einen Onryo rein von der Beschreibung jetzt auch mal ausschließen. Und Revenant, gut, er war jetzt zum Schluss schon sehr, sehr, sehr aktiv, aber wir hatten auch eine Sanity von 20% Durchschnitt, 25%. Ja. Ich glaube, bei Revenant hätte es Toni nicht so oft rausgeschafft. Ja, das stimmt. Weil Geister, ich habe gesehen, dass jetzt kein Judge nicht, sondern der Toni braucht immer relativ lang, bis er die Türen zumacht, hinter sich habe ich gesehen. Was soll das? Drum meine ich, ist aber auch ganz gut in dem Fall, weil wird schneller, wenn er sein Opfer jagt. Also Revenant hat sie recht, würde ich in dem Fall auch ausschließen durch das. Auch war er nicht heftig und wahllos, finde ich. Er hat eine Kante, wenn wir draußen waren, alle zwei, was ja auch manche Geister ab und zu mal machen. Also Revenant würde ich auch ausschließen. Habe ich jetzt gemacht, wäre dann Geisterbuch und Geisterbox quasi. Hantu kannst du halt gar nicht kontrollieren. Ein Hantu ist ein seltener Geist, der in heißen Klimazonen zu finden ist. Sie sind dafür bekannt, dass sie bei kaltem Wetter häufig angreifen. Wir haben kein kaltes Wetter. Er greift auch nicht häufig an. Stärken bei niedrigen Temperaturen können sich Hantu schneller bewegen. Gut, spricht dafür, dass er quasi unten bei dir, also allgemein, Geister sind schneller bei Line of Sight. Wenn sich ein Geist quasi sieht, ist er schneller. Ja, wenn du ums Eck versteckst. Sprich, wenn irgendwas zwischen dir ist, irgendein Möbelstück, irgendwas und der Geist dich durch das irgendwie schlechter sieht in dem Moment, wird er langsamer kurzzeitig. Also es ist immer gut, irgendwie ums Eck zu rennen. Von dem her, es könnte, also, weiß ich nicht. Auch wenn wir keine DOTS nicht haben. Ich weiß halt jetzt gar nicht, ob du überhaupt noch in dem Raum drin ist, das ist das Nächste. Ich kann es halt einfach auch nicht kontrollieren. Ich kann jetzt 2 Stunden auf den Monitor hinschauen und kann warten, bis DOTS kommt. Wenn ich Pech habe, kann es gar nicht, weil er vielleicht schon gar nicht mehr drin ist. Lass uns mal Jurai machen, ich habe keinen Bock mehr auf den Geist. Bin ich bei dir. Okay. Okay, dann ich log auch Jurai ein. Bist du da? Ja, Und hast Jurai. ich habe Jurai. Wahrscheinlich ist es Revenant. Aber irgendwie sowas. Also, ich bin gespannt. Ich glaube aber nicht, dass es Revenant ist. Weil Also ich das würd- stimmt von der Revenant ist so krass drauf und so krass war er jetzt nicht. Und Der war Onryo halt glaube ich auch heftig. nicht. Hantu. Hantu. Like prepared Ach to talk Gott. for you. Ah, shit. Aber trotzdem habe ich $150 gekriegt. Warte, was wäre das dann für ein Beweis gewesen? Das habe ich schon wieder vergessen. Hantu war, Der Dritt. also wir hatten zumindest, Hantu war dann Das Buch. Buch, genau. Nee, nicht Buch, oder? Die Box. Auch nicht. Äh, DOTS war die Jurai. Theotis. DOTS war Jurai. hatten wir noch, was war's noch? Fingerabdrücke, Fingerabdrücke. glaube ich, oder? Warte mal, ich schau kurz. Cosmo Identity. Oh, ey. Sadly, I lost all my items. Ich geh mal einkaufen. Warte, ich schau grad. Was hatten wir an Gestoppel. Hantu? Also die alten, oh mein Gott. Cosmo Wiki. Kannst du meine Beerdigung bezahlen, Mietz? Mach ich. Danke. Fingerabdruck, ja, ist Hantu. Das war das so Ding, was Jane gemeint gehabt hat, quasi, dass das im Keller beschissen ist. Ja, okay. Das glaube ich auch. Generell ist es beschissen, wenn man es auf einem anderen Stockwerk am Ende des anderen Stockwerks irgendwo hat, weißt du? Egal, ob es jetzt im ersten Stock ganz hinten ist oder im Keller ganz hinten, ist einfach immer schwierig.
So, also, Warte, lass mich reinwerfen. Ich habe $5.000, komm. Angeber. Warum Angeber? Ich sag bloß, was ich hab. Ich muss kurz. Ich bin gerade am Durchkaufen mal. Moment, Geisterbox. Thermometer. Videokamera. Zack. Kerze, Kruzifix. Ich glaube, ich muss mal eine Atemübung machen. Das war jetzt echt anstrengend. Mach das. Spannend vor allem. Sehr spannend. Spannend war's. Es war wirklich spannend, ja. Gut, ich habe einkauft um fast $1.000. Oh, danke. DOTS, EMF, Geisterbuch und Geisterbox, UV-Licht und Videokamera. Wir nehmen Kerzen mit, wir nehmen Kruzifix mit, wir nehmen Feuerzeug, Bewegungssensor, Fotoapparat, Salz, Sanity-Pillen, Räucherstäbchen, starke Taschenlampe und Thermometer und Stative. Kerze, Kruzi, Feuerzeug, Bewegungssensor. Weil das war jetzt nur durch dich möglich, dass ich überhaupt überlebt habe, ne? Also musste auch klar sein. Oh ja. Starke Taschenlampe, Sanity-Pillen, Fotoapparat. Ich glaube, wir sind gut, oder? Mhm. Ich Ich würde auch. sagen, jetzt testen wir nur eine Runde auf Profi und dann machen wir mal einfach gerade halbe Nightmare. Nehmen wir aber nichts mit auf Nightmare. Okay. Also, ich werf eine Taschenlampe rein. Normal jetzt mal einfach 2 Taschenlampen haben und dann würde ich sagen, schauen wir mal, ne? Oh Gott. Ja, alles klar. Nehmen wir. Wollen wir das dreistöckige Farmhaus machen oder wollen wir. Ja, machen wir das. Mhm. Haben wir doch gar nicht, noch gar nicht, Nee, oder? kann man nicht. Aber zumindest war Revenant und der Guest also bei 2 Geistern hat man ja recht, dass es nicht sind zumindest. Alright, we're here. Take a look at the equipment Mhm. and prepare accordingly. Aber weißt du, was ich mir jetzt auch merken möchte, ist, dass der Handtuch eher so, also der Handtuchgeist eher einer ist, der ein bisschen chilliger ist, dann auch phasenweise gleich. Es sei denn, es schneit. Jetzt schneit es zum Beispiel. Bei kaltem Wetter greift er öfter an. Ich weiß nicht, ob das wirklich stimmt. Ah. Okay, also Räucherstäbchen, Kruzifix und Salz. Ach, das ist da hinten rum wieder, ne? Ich gehe gleich mal hinten rum und schalte die Heizung an. Ja. Gehe quasi gar nicht rein. Dann sparen wir uns die Sanity schon mal. Warte, ich habe was Falsches mitgenommen. Ich habe leider Kein Problem. keine Taschenlampe dabei. Passt schon. Kannst du ruhig noch kurz da bleiben, weil ich erst Heizung anmache. Ich gehe jetzt von hinten rein, also es passt schon. Ich bin vielleicht 5 Sekunden im Haus. Ja, 15. Heizung ist an. Ich bin wieder raus. Ja, ich warte auf dich. Wobei, ich bin schon reingegangen, also ist eigentlich. Wobei, ist ja wurscht. Hier haben wir wieder die erste Voodoo-Puppe, links. Und hier im Schrank ist die zweite. Aber es schneit draußen, sprich, wir müssen eigentlich die Tür wieder zumachen, glaube ich. Ja, mach ich. Hast du 2 Voodoo-Puppen jetzt gesagt im Eingang? Ich habe nur eine. Eine ist links im Raum und eine ist im Eingangsbereich. Ah, okay, ich gucke jetzt links im Raum. Also wir haben vor der Heizung 7 Grad. Nicht so ganz realistisch. Hier ist aber überall noch so 4, 5 Grad. Eingangstüren sind jetzt alle zu, oder? Ja.
Gut, aber Gefriertemperaturen müssen wir trotzdem sehen. Küche hat 10 Grad, ist am wärmsten fast. 6,5. Ich gehe schon mal hoch. Das Haus ist größer. 13 Grad schließen wir gleich mal aus. Lexus Mertel, hi. Hello. Grüß dich. Hallo. Habt ihr noch 2 Plätze frei? Aktuell tatsächlich momentan gerade nicht so. Wir sind zu zweit und spielen quasi momentan auf Profi gerade. So mal lieben gern. Und jetzt hat er vorgestellt, ich will mir die Leute einmal ganz gerne mal anschauen, bevor ich quasi spiele damit. Darum so mal private Runde spielen quasi können wir gerne machen und dann können wir es auch wieder so machen. Aber quasi einfach willkürlich ist mir schwer, weil ich nie weiß, wenn ich in den Voice reinlasse. Da bin ich immer vorsichtig, tut mir leid. Ich hoffe, das ist nicht zu blöd erklärt oder zu dumm erklärt. Weil es kann halt sehr, sehr viel passieren. Ich bin ja verantwortlich für das, was quasi übertragen wird, wenn er quasi irgendwie im Voice irgendwie, ohne jetzt irgendjemand zu beschuldigen, dass es so ist. Also, aber ihr wisst, was ich meine. Das kommen oftmals wirklich einfach Leute rein, die genau das wollen. Das hatte ich leider auch schon. Minusgrad im Dachboden. Minusgrad im Dachboden. Ja. Hast du zufällig dann einen Knochen gefunden oder gesehen? Ah, ich habe einen. Bam. Aber ich habe schon mehrfach gesagt, ruhig mal auf Discord joinen bei mir im Mietshaus. Dann können wir uns so einmal was ausmachen. Muss jetzt nicht eh mal machen, dass ich mal mit ein paar Leuten das Spiel. Minusgrade, hast du gesagt? Oben minus 11 Grad, ja. Also ganz, ganz deutlich. Oh. Alles klar. Ich habe schon mal angetackert. Es ist ja schon eine Ding oben, eine Kamera. Mhm. Aber ich weiß nicht, ob die Richtung stimmt. Ist es, wenn man hochkommt, eher links oder eher rechts? Ich war direkt in der Mitte. Ich habe es hingeschmissen am Boden, das Teil. Ich Okay. nehme jetzt auch gleich mal eine Gruze mit hoch und noch eine Kamera. Soll ich DOTS mitnehmen? Ja, gerne. Okay. Und noch eine Kamera oder lieber ein Buch oder sowas? Such das aus, was du meinst. Okay, dann mache ich mein Standardprogramm erstmal. Also Temperatur liegt nach oben. Wir haben immer noch Minusgrad hier oben. Definitiv. Ich gehe jetzt mal hier Gruze hin. Ich weiß nicht, ob es stimmt, aber ich kann mal mit der Temperatur rumgehen. Sie? 6,6 hier hinten im Eck gar nicht mehr. Wo ich gerade herkomme. Echt? Ja, wir haben eigentlich überall Minusgrad. Also der Dachboden ist eiskalt. Bestimmt ein Fenster offen. Ich weiß nicht, ob es kalt wird, wenn man näher am Geist dran ist. Ich dachte schon. Erntet. Setz mich vom Ofen, da ist warm. Vorbei, geht raus. Ja. Also generell, er hat gesungen und er war relativ leise, der Geist. Mhm.
Also wird schon wieder, weil meist hört man Geist auch relativ früh. Wir haben Orbs. Wir haben massiv Sanity-Verlust. Ich habe 29 und du 30. Wir haben Ui, krass, ja. also auf jeden Fall Orbs und Minus. Heißt Buch, Ja. Box, DOTS, EMF ist wurscht. Fingerabdrücke wieder gleich Kasi vorher. Wieder Revenant, Durai, Hunter, Onryo. Nein. Oh. Das ist eine andere Melodie als eben vom Geist. Ja, das stimmt. Also mit Link kann schon mal nicht sein. Ach Also, Gott. Ringerei. Ja, gut, wir haben das Sanity-Pillen haben wir noch. Ja. Das ist ein riesiges. Wir müssen jetzt eigentlich ein zweimal riesiger- Sanity-Pillen nehmen, Toni, dass wir noch ein bisschen Luft haben, wenn wir hochgehen. Jetzt sind wir bei zwei, oder wir lassen es drauf ankommen. Und also ich hatte jetzt nicht das Problem, dass er recht schnell war, der Geist. Wir waren ja beide noch im Dachboden, und wie er zum Handen angefangen hat, fast. Mhm. Revenant, was Ja, ist der hast Revenant? recht. Mal wieder ein bisschen gescheit zum Hafteln. Wäre Orbs, war bei Buch. Buch wäre Revenant. Wir können aber, Wir könnten es natürlich schon nochmal so machen, dass wir jetzt so reingehen und dass ich halt dann eher mich Richtung Null gehen lasse und du wieder die Sanity-Pillen benutzen kannst. Verstehst du, weil du hast jetzt ganze Zeit wieder reingelegt. wir müssen auf jeden Fall ein Buch hochlegen. Ja, machen wir. Und DOTS steht doch auch schon, oder? Ja. Sieht mal, also ich habe bis jetzt nichts Sieht man gesehen. sehr gut eigentlich tatsächlich. Also, ich gehe jetzt mal, warte mal, ich schaue mal bloß durch die Fenster rein unten ein bisschen. Und schau mal, ob ich irgendwo, oder durch die Türen, ob ich irgendwo Fingerabdrücke sehe. Nur zufälligerweise, einfach nur mal. Kann unten wahrscheinlich nicht sein, weil oben, Dachboden ist ja wieder so ein Thema mit Fingerabdrücke. Wir haben Gott sei Dank das Haus, wo ziemlich viele Fenster sind und wo ziemlich viele Eingangsbereiche sind. Ich wusste gar nicht, dass man die Fingerabdrücke auch von außen sehen kann. Weiß ich auch nicht, muss ich ehrlich sagen. Aber durch die Türen durch sieht man es eben auf jeden Fall. Wenn man die Türen aufmacht, sieht man es safe. Okay. Er hat auch mal den Strom ausgemacht wieder. Warte, ich mach ihn an. Also Strom hat er ausgemacht, aber bringt uns nichts, weil Gin kann es eh nicht mehr sein. Gut, Problem wird jetzt sein, wenn ich jetzt hochgehe, er müsste eigentlich, ich müsste die Fingerabdrücke checken. Ja komm, ich nehme jetzt noch Sanity-Pillen. Auch das. Dann haben wir, Ich habe ein Buch und die Spirit Box. warte, dann nehme ich, ich lasse mal das Fotoapparat da und nehme noch, was brauchen wir so? EMF. EMF brauchen wir noch. Oder Räucherstäbchen. Ne, EMF ist unwichtig. Du hast recht, ja, Entschuldigung. Ich nehme noch Salz mit, einfach, dass wir das Objective haben vielleicht. Mhm. Weil Diamond kann es auch keiner mehr sein, also sind wir eigentlich über 70 safe, würde ich sagen, oder über 60 vielleicht sogar safe. Wo bist du? Er wirkt oben im Schaukelstuhl oder irgendwo im Schaukelstuhl drin. Wo bist du? Weißt du das? Ja. Bist du hier? Schaukelst du im Schaukelstuhl? Ich gehe runter und schaue Fingerabdrücke an den Türen. Wo bist du? Bist du ein Revenant? Ja. Er antwortet nicht. Scheiße. Reagiert er auf alle? Aber wir sind nicht sicher. Ich war nicht oben. Also ich war, ja, weiß nicht, ich war kurz dahinter oben. Wie schaut dann, was man da gerade? Ich denke mal den Fingerabdruckscanner, Fingerabdrucksensor hier, Sensor ist ja gar nicht.
Die Taschenlampe lege ich mal hier im Eingangsbereich hin, wenn man auf die Treppe hochkommt. Okay. Schaut so was cool aus Ich hab mit dem irgendwie- Licht. Irgendwie das Gefühl, dass wir da oben ziemlich viel Zeug brauchen, weil es einfach so ein riesiger Raum ist, oder? Na gut, ist das Salz durchgerannt? Immer noch Nee, nicht, bisher okay. nicht. Gut, dann die Sanity zieht dir aber wie Hölle. Ja, das stimmt. Nimm mal du nochmal Sanity-Pillen bitte. Mhm. Dann gehe ich nochmal rein und werfe noch Kruzifix hin und Salz nochmal hoch. Aber ein Buch wäre besser, oder? Wir haben halt erst eins. Meinst du nicht, dass der Raum riesig ist oder glaubst du, der schreibt trotzdem rein? Ich weiß jetzt, aber ich bin jetzt mehr auf den Trichter, weil Kruzifix Okay. und Salz sind zwei Dinger. Ich werfe mal das kurz hoch. Ja. Weil Okay. auch wenn wir im Geist falsch haben, kriegen wir zumindest für das Zeug Gold, wenn einer überlebt. Ja, okay. Und guckst du ins Buch rein bei Gelegenheit? Weißt du, wo das ist? Wenn man hochkommt, links müsste es sein. Ich habe einfach alle Türen zugemacht. Die sind auch noch Erst zu. bei 0. Erst bei 0. Buch ist leer. Mhm. Erst bei 0. Er ist durch Salz gewandert. Wo? Sehe ich nur daran, dass es Ach da. das optionale Ziel weg ist. Lege ich mal Kruzifix da hin, aber da ist eine Hand. Lege ich mal eins rüber noch. Vielleicht bringt es irgendwas. Das Buch ist immer noch leer, ich komme aber gleich wieder. Es ist immer noch Gefriertemperaturen auf jeden Fall. Und Finn hat auch keine angefasst. Ich weiß jetzt nicht, ob ein Geist dabei ist, der ab 60 handelt oder unter 60 handelt. Ich bin einfach wieder draußen. Wie schaut es nicht aus? 57. Okay, wir können noch DOTS hochbringen. Wir könnten auch, das war doch der Onryo, wenn man die Räucherstäbchen anmacht, dass er dann erstmal still ist, ne? Der Jurei. Ach, das war Jurei, okay. Können wir auch machen, dann gehen wir beide mit Räucherstäbchen hoch. Mhm. Du rechts, ich links oder so. Oder ich links, du rechts. Sekunde mal. Könntest du. Nee, passt schon. Ist gut. Nach Möglichkeit auf der Treppe nicht mehr rennen, also nach Dachbodentreppe nicht mehr rennen. Damit man dem schneller wegrennen kann vielleicht. Also ich räuche rechts. Ja. Okay, abgeräuchert. Ich habe auch geräuchert. Buch ist leer. Achso, warte. Nee, ich sehe es gar nicht. Ah, doch, Buch ist leer, ja. Türen sind alle zu. Das Fingerabdruck ist schon wieder nicht zum Testen. Ist das ein Märtel? Ich bin jetzt mal gespannt, ob da jetzt Bei alles null, bei 0 ist. null. Ist immer noch bei 0, ja. Wir haben einfach definitiv immer noch Orbs. Aber ich auf der andere. Ne, da ist auch DOTS. Haben wir schon 2 DOTS um? Ne, plus eines, gell? Über links. Ich gehe jetzt. Aber- Ich gehe nochmal kurz Warum? hoch. Ja, Ah, also klar. Ich würde sagen, kann kein Jura mehr sein, oder? stimmt. Weil er hat Das zumindest, war, er hat zumindest Aktivität zeigt. ja, wollte ich gerade sagen. Wenn die Beschreibung Das heißt- stimmt. Warte, ich schau Das nochmal. heißt, wir warten auf keinen DOTS. Wird er für längere Zeit seine Bewegung einstellen, sprich gar nichts machen, denke ich mal. Ja, also ich hoffe, das verstehen wir so. Also wird kein DOTS möglich sein, vermute ich jetzt einfach mal, ja. Ich mache das einfach so aus. Okay. Heißt,
Hantu, Onryo, also Buch, Fingerabdrücke oder. Ja, Fingerabdrücke sind halt schon wieder mega arschig, das ist der Hantu wieder. Onryo könnte man mit der Kerze wieder testen, vielleicht. Ach, der fängt an zu handen, wenn man es hinwirft. Onryo hasst Feuer und greift dann weniger an, aber in dem Moment, wo quasi das Feuer ausgeht, ist die Chance sehr hoch, dass er huntet. Oder dass er quasi angreift dann. Das macht er quasi so aggressiv. Onryo, warte mal. Ja, dann nehme ich mal eine Kerze mit. Wenn er bedroht wird, jagt dieser Geist weniger gerne. Das Auslöschen einer Flamme kann einen Onryo zum Angriff veranlassen kann. Wenn du kannst da, wenn du magst, 2-3 Mal versuchen, wenn du lebensmüde bist. Ja. Ich schaue mal durch die Kamera noch. Also dann wären ja, wenn wir den Jurei ausscheiden lassen, wären ja die. Er huntet. Bist du gerade den falschen Eck. Ja, es passt schon, aber. Bist du gerade auf der falschen Seite, aber ich glaube, bis da runterkommt, dauert der Zeit. Hättest in die Küche reinrennen sollen, da ist mehr Luft gehabt, glaube ich. Das war hier so. Vorbei. Null. Also Jurei würde ich jetzt auf jeden Fall nicht machen, weil wenn er jetzt schon wieder huntet, dann. Also ich habe jetzt die Kerze dabei. Was soll ich jetzt machen? Ich würde Ich mache sie aus. hinfallen, mit lass sie G runterfallen. hinschmeißen, ja. Habe ich gemacht. Jetzt mache ich sie nochmal an. Laufe da durch. Bei null. Lass sie wieder hinschmeißen. Ich mache sie wieder an. Und schmeiß sie wieder hin. Komm mal raus. So. 3-mal hintereinander. Also ich würde sagen, irgendwann müsste er. Also er ist komplett bei Buch 0. ist leer. Rührt sich gar nicht. Buch ist, er kommt bei 3. Komm runter. Zehn. Fuck, falsche Richtung. Mist, ich bin zu schnell gelaufen. Kein Thema, geh runter. Geh dann einfach gerade, wenn du unten bist, einfach. Ach, Fuck, ich bin tot. scheiße. Ich will trotzdem Onryo ausschließen. Ich bin für die Wissenschaft gestorben. Aber gut, ja. Ich glaube, ich bin auch sehr praktisch wieder gestorben. Wieder am Eingangsbereich. Ich habe wieder 20%. Wir hatten halt schon Runden, da bin ich 10-mal reingerannt, mit dem Geist 10-mal davon gerannt. Ich habe halt schon Runden gehabt, da bin ich reingegangen, da kannte ich bin gestorben. Ich leg direkt am Eingang. 10 Zentimeter neben dem Eingang. Ich hab dich. Ich muss aber so 2er-Foto machen. Toni opfert sich jetzt die ganze Zeit, das ist echt blöd irgendwie, finde ich, ja. Aber es ist auch verdammt schwer, gerade die Beweise zu kriegen. Ja, gerade Die momentan wir wirklich brauchen. massiv, das stimmt, ja. Aber ich würde jetzt sagen, Okay, Onryo können wir ausschließen, einfach aus der Art von dir. Also, zumindest verstehe ich es so. Hantu, Ja, Revenant, warte mal, schauen wir mal, Revenant und Hantu. Revenant. Ein Revenant ist langsam, aber attackiert heftig und wahllos. Gerüchten zufolge ist ein Revenant schneller, wenn er jemanden jagt. Stärken wird schneller, wenn er sein Opfer jagt. Schwächen versteckt man sich vor dem Revenant, bewegt er sich sehr langsam. Ja, aber sehr schnell war, weiß ich wahrscheinlich nicht. Das kann ich einmal nicht einschätzen. Überhaupt nicht. Hantu. Ein Hantu ist ein Söldner, Geist, der in heißen Klimazonen zu warte. finden ist. Was? ich wollte sagen, doch, als er uns das erste Mal gehandelt hat, da waren wir beide auf dem Dachboden und er hat angefangen zu handen, als wir auf dem Dachboden waren und wir haben es beide noch ins Erdgeschoss in ein Versteck geschafft. Also so schnell kann er gar nicht gewesen sein. Das stimmt. Ein Hantu ist ein seltener Geist, der in heißen Klimazonen zu finden ist, dafür bekannt, dass sie bei kaltem Wetter häufig angreifen. Also es schneit. Stärken bei niedrigen Temperaturen können sich Hantu schneller bewegen.
Schwächen in Hunter bewegt sich im Wärmebereich langsamer. Heißt eigentlich, unten hätte er sich, ich denke mal, kälteren Bereich heißt Minusgrade. Was für den Hantu spricht, dass er quasi einen großen Bereich kalt macht. Was er im Dachboden schafft. Manche kriegen ja das so gerade mal, jung. manche kriegen mal das bloß mal so punktuell hin. Sie war noch so jung, ja. Also, ich glaube, ich wäre nochmal für einen Handtuchgeist. Also, wir hatten den zwar gerade schon, aber Revenant ist doch. Ich habe eine Erinnerung an den Revenant, dass ich mir nur gedacht habe, oh fuck, was ist das für ein Teil? Also wirklich, da kommst du kaum davon. Das ist einfach fast unmenschlich schnell so. Ich weiß nicht, ob ich jetzt sozusagen besser geworden bin und deshalb jetzt einfach besser mich verstecken kann, Auch. dass es daran liegt. Aber ich habe den als Teufel in Erinnerung. Also ich weiß so gut, wie ich damals mit Phasma angefangen habe, wirklich die allerersten Male ohne Stream hat es immer geheißen, auch von Bekannten von mir, also du kannst jedem, oder auch die ersten Male, das erste Mal, wo wir gestreamt haben, du kannst jedem Geist wegrennen, außer ein Revenant hat es immer geheißen. Der Revenant erwischt dich auf jeden Fall, wenn du rennst. Also nur verstecken. Jeden anderen Geist kannst du quasi problemlos, indem du quasi dich bewegst und ab und zu mal rennst, kannst du dann quasi wegkommen. Hat's geheißen mal. Das ist halt schon ewig her, also es wird nicht mehr aktuell sein. Aber Revenant war immer der schnelle Geist, ja, das stimmt schon. Ja, aber wir sind doch wirklich vorhin aus dem Dachgeschoss bis ins Erdgeschoss gekommen, beide. Du hast jetzt gerade das Problem gehabt, dass du in die falsche Richtung gerannt bist erst, oder? Ja, genau, das war jetzt gerade mein Problem, dass ich leider nicht links abgebogen Hat das Licht war, geflackert bei sondern dir die ganze Zeit? Bist quasi gegangen und nicht gelaufen und warst in der Ja. falschen Richtung, also in die richtige Richtung bist du quasi bloß gegangen. Hat das Licht geflackert bei dir? du meinst meine Taschenlampe? Ja, und hast den Herzschlag gehört? Ja, ich habe meinen Herzschlag gehört. Und Taschenlampe, da ja, na gut, dann war er extrem nah dran schon an dir. Ja. Ja, Mist. ich würde sagen, Hand, du. Okay, ich nehme jetzt auch eine Hand. Versuchen wir einfach mal. Ich folge deiner Logik, ich bin auch mit dir d'accord. Ich würde sagen, das passt. Hast du eingeloggt? Aber ich muss was sagen, Mietz. So schlimme 2 Runden hintereinander hatten wir, glaube ich, noch nie. Die dass Vorteil- es so schwer ist, die Beweise zu finden. Waren halt alle Runden bis jetzt schwer, muss ich ehrlich sagen. Oder? Ja, richtig finde ich leichte auch. Runde hat man halt noch nicht. Und hier drücken. Ja. Darf ich drücken, ja. Milli, was denkst du denn, was es sein könnte? Hast du eingeloggt? Warte. Warte, Handtuch, ich ja. gehe kurz auf Toilette, dann lasse ich noch kurz Okay. diskutieren. Einen kleinen Moment, ich lasse einfach an. Diskutieren. Also, Ja, Kinder. wieder da. Wer denkt noch, dass es ein Handtuch ist? Falls es ein Handtuch ist es ein Badehandtuch, ein Strandhandtuch, ein Saunahandtuch oder ist es ein Revenant? Du glaubst auch Handtuch? Das wäre toll. Obwohl wir das, glaube ich, auch noch nie hatten, das Handtuch for Life, dass an 2 Spielen hintereinander der gleiche Geist das war, soweit ich mich erinnern kann. Sauna-Handtuch. Ich sag's dir, Mietz. Auf jeden Fall. Leider bin ich sowieso schon tot. Gab es schon? Okay. War auch Handtuch. Oh. Saunahandtücher sind mega gut. Ich benutze jeden Tag zum Duschen die großen. Viel besser als irgendwie so kleine Dinger. Ja. Also nächste Runde sagst du Nightmare, weil Profi zu einfach ist.
jetzt mit Millie und Cat über Handtücher unterhalten. Ja. Und wir sind zu dem Schluss gekommen. Also Millie denkt auch, es ist ein Handtuch. Also jetzt hier in dieser Runde. Und Millie mag Saunahandtücher sehr gerne. Ja, und verstehe da ich. sind wir d'accord. Weil es sehr groß sind, das mag ich auch, ja. Ich auch. Ich benutze auch nur Saunahandtücher, auch beim Duschen und so. Ja, ich habe auch viel Fläche zum Abrubbeln. Ach so, ja. Okay, dann wir los? haben wir Handtuch eingeloggt, beide. Wir haben Handtuch eingeloggt, Ich ja. drücke auf die 5. Oh, ich bin angespannt. Birdie, die mit dem Vogel. Hallo Raiders, hi, willkommen. Grüß dich. Hallo. Hallo. Juraj, Back. Nein! Ready for you. Trudy Frudy, nach dem was? So, Baxi, hi, grüßt euch, hallo. Hallo. Der Passe ist auch dabei, hi. Hi. Brox, der Sonic, hallo, willkommen. Wir haben quasi verschissen es gerade, schade. Aber Juraj wäre dann wieder verschissen? Fingerabdruck gewesen. Ne, das war DOTS gewesen, Juraj. Hallo Raiders, Was? hallo. Bitte schnelle Zusammenfassung, was sehen wir hier? Ihr seht Phasmophobia aus Jenfuchs. Wie wir gerade quasi einen falschen Geist Sterben. ausgewählt haben. Es ist Phasmophobia. Phasmophobia heißt Geist suchen in einem Haus, ausfindig machen anhand von Beweisen, welcher das ist. Birdie, die mit dem Vogel, einen wunderschönen guten Abend. Dir auch. Hallo, grüß dich. Und jetzt haben wir eigentlich gesagt gehabt, wir haben jetzt schon mehrfach auf Profi gespielt eigentlich, Schwierigkeitsgrad, und es war bis jetzt immer okay. Wir sind relativ gut reingekommen, fortgeschritten war uns eigentlich großteils tatsächlich, ging gut, dann bleibe ich. Das freut mich, Sien Fuchs. Oder Fuchsien wahrscheinlich, denke ich mal. Wir haben jetzt eigentlich Profi, wie gesagt, mit Toni angefangen. Nur zu zweit heute, ja. Und haben eigentlich gute Fortschritte gemacht, immer wieder. Heute sind ein paar richtig böse Runden dabei. Und Sehr, sehr böse. ja, sehr, sehr böse Runden. Und deswegen haben wir gesagt, okay, wir spielen jetzt trotzdem Nightmare. Oh Gott. Nightmare ist noch einen ganzen Aber- Zacken arschiger. Aber wir spielen nicht wirklich Nightmare. Wir wollen eigentlich komplett ohne Equipment einmal in dieses Haus rein und schauen, nach wie vielen Sekunden wir getötet werden. Oder? Das war doch die Ungefähr so Idee. kann man es auch sagen, ja, genau. Okay, also wir spielen es nicht ernsthaft, weil wir denken, dass wir das können, sondern wir wollen mal reingucken, weil wir nicht wissen, was uns erwartet. Genau, das ist das erste Mal. Erstmal, Okay. weil wir nicht wissen, was es erwartet, und zweitens einmal, weil man einfach, ich tue trotzdem eine Taschenlampe dazu. Dann haben wir wenigstens 2 normale Okay. Taschenlampen. Da geht halt eine Taschenlampe flöten. Nein, lass die raus. Ich hab schon dran. Sind einfach da 2 normale, Ach ist so. ja egal. Okay. Wo kommt die ja, zweite Stimme her? Ist das Koop? Ja. Wir spielen zu zweit. Toni rockt quasi, und ich aktuell gerade. Per Discord. Hallo, ich bin die Toni. Ich bin der Martin. Hallo. Hallo, mein Name ist Toni. Oder einfach nur Mietz. Ja, der Mietz ist der Mietz. Genau. Und gern hört er sieht er seinen Namen auch mit mehreren Is. Also Ach wenn so. ihr Mietz schreibt, könnt ihr auch gern I schreiben. Wenn er Mietz schreibt, kann er gerne Iiz schreiben. I. Ach Gott. Okay. Ich habe gerade bereit geklickt, obwohl ich absolut alles andere als bereit bin. Bin der Muss ich Passe. echt sagen. Genau. Toni, schau her. Alright, we're here. Wir sind schon neben dir. And prepare Die Team-Sanity sehen wir gar nicht mehr. the investigation. Und die Geisteraktivität ist auch kaputt. Mietz, genau. Oh, Scheiße. Sprich, vergiss es, du siehst gar nichts mehr. Looks like this is going to be a tough one. We've had Oh, reports of Mann. violence, and it looks like they Bring jetzt left einen in a Geister zu hurry. eine Kerze auszublasen. Gut, wir haben jetzt nichts dabei, aber Geisteszustand unter 25% wird nicht schwer sein, denke ich mal, auf den. Wir würden. Also generell ist es so, man hat quasi einen Geisteszustand, der in Prozent gemessen wird. Und ab einem bestimmten Gruppendurchschnitt, sprich wenn jetzt quasi Toni zum Beispiel 50 hat und ich 100, hat die Gruppe trotzdem nur 50%, 75% Sanity. Ich kann rechnen. Meistens. Meistens, ja. Und
es gibt quasi Geister, die ab 50% Gruppensanity erst zum Jagen anfangen und dich umbringen können. Manche bei 60, manche bei 70. Einen Einzelnen gibt es sogar, der es immer kann. Aber normal sieht man es quasi hier. Man sieht auch die Geisteraktivität hier normal von 1 bis 10. Und bei 10 huntet er quasi. Bei 10 ist quasi wirklich dann schwer. Wir versuchen es das allererste Mal auf Nightmare jetzt. So hat meine liebe Das heißt, Omi wir leider nicht mehr da versuchen. immer die Katze Schnurri gerufen. Ach, mein Süß. Oh. Nuri. Oh Gott. Also, ich kann euch gerne dann anhand von der Profi der fortgeschrittenen Runde später können wir uns gleich nochmal zeigen, wie es wirklich funktioniert, das Spiel. Ich vermute, wir gehen jetzt rein. Und genau, der wichtigste Unterschied bei Nightmare, er bricht den Hand nicht mehr ab. Sprich, wenn jetzt quasi als Beispiel ich umgebracht werde, dann ist normal der Hand die Jagd vorbei und der Geist ist kurzzeitig ruhig. Jetzt ist es so, er verlängert die Jagd. Sprich, er wird dann schnurstracks auf Toni zurennen. Das Haus ist nicht sonderlich groß. Wir haben keine Einrichtungsteile, es geht sofort los und er traint die Sanity wie nochmal was. Und warum laufen wir jetzt durchs Haus? Was machen wir jetzt hier? Wenn wir nichts zu tun haben? Wir gucken nur, wie lange es dauert, bis er uns tötet. Wir können auch ernsthaft versuchen, dass wir irgendwie Gefriertemperaturen sehen. Ja. Oder wir können auch wirklich Beweise reinlegen irgendwie. Also ich habe hier Gib uns EMF ein in der Zeichen. Hand. Dann lass uns nochmal rausgehen. Komm mal raus. Wahrscheinlich haben wir jetzt schon, weiß ich nicht, 70% Sanity weniger. Ja, so schlimm glaube ich ist nicht, aber dann nehmen wir halt irgendwas mit. Okay, dann nehmen wir jetzt mal Box mit. Ich nehme Box. Du hast EMF, oder? Mhm. Dann nehme ich Kamera noch mit. Okay, und ich habe ein Buch mit. Man kann ja mal optimistisch sein. Ah, so Gruselgames sind fast wie ein Albtraum. Ah, okay, so schlimm. Es ist tatsächlich gar nicht so schlimm. Naja. Man sieht auch Beweise mit, indem man so Geisterorbs rumfliegen sieht und so Sachen. Ich habe hinter mir eine Tür gehört. Spannend ist es, das stimmt wirklich, ja. Wenn wir jetzt Glück Ich habe kein Foto. Hast du ein Fotoapparat dabei? habe ich tatsächlich. Okay, ich Nee, habe hab ich nicht. Okay, ich nehme den Knochen einfach mit, Ja, ohne ihn zu fotografieren. es gibt quasi es gibt Fingerabdrücke, er macht hier irgendwas auf die ganze Zeit. Er agiert halt auch quasi also er ist einmal schon mal aktiv, er agiert auch mit Fenstern und Türen. Was ihr jetzt quasi gerade seht, ist ein kleines Bildschirm, das ist die Videokamera. Ich versuche bloß, ob ich so kleine Flunzeldinger fliegen sehe. Da gibt es so Staubkörner und wenn man die große. sieht, dann hat man sozusagen einen bestimmten Beweis, den man braucht, um den Geist zu identifizieren. Ich zeige euch das Versuchen gleich anhand wir. vom Journal, genau. Das glaube ich ist das Einfachste. Ich weiß nicht, ich finde es verdächtig ruhig hier drin. Ich glaube, der will uns einfach nur ganz leise töten. Er macht aber irgendwas mit. Er öffnet aber irgendwas immer. Und das ist nicht die Kellertür, es ist irgendeine Tür hier. Er spielt mit einer Tür. Wenn du sagst, spielt, klingt das schon so morbide, weil so ein Geist, so ein böser Geist, der spielt, passt gar nicht zusammen. Er kommt. Boah. Er will doch nur spielen. Ah. Ja. Er tut doch nichts. Also Sanity wissen wir jetzt auch nicht. Nee. Wir haben eh keine Oh Pillen. Mann. Okay. Ah. Safe hier irgendwo. Oh. Wo denn? Wo ist hier? Ich kann es leider nicht zuordnen. Der macht immer irgendwelche Türen auf und zu. Ich kann es aber nicht zuordnen, dann macht das gleich wieder. Hier die Türen? Es ist übrigens sehr ungünstig, in dem Raum zu stehen, wo der Geist ist, wenn er huntet. Ich gehe jetzt aus Prinzip mal nicht in den Keller. Also ich habe jetzt mal ernsthaft der Tasche. Warte mal, Geisterbox, Moment, geh mal raus. Wo bist du? Was willst du?
Wo bist du? Gib uns ein Zeichen. Es gibt Lichtschalter. Aber der schaltet Strom normalerweise. Müssen wir jetzt einmal den Strom anmachen. Und es gibt Geister, die nicht reagieren bei Licht. Wo bist du? Wie alt bist du? Wo bist du? Wo bist du? Wie alt bist du? Auf Nightmare kriegen wir auch nur 2 Beweise. Es kann quasi sein, dass ein Beweis gar nicht reagiert, obwohl er eigentlich... Fuck. Ich bin tot. Ich bin auch tot. Ich bin auch tot, oder? Ja, ich bin auch tot. Erinnert irgendwie an Asterix erobert Rom. Da sagt Obelix, dass die Geister missverstanden werden und verharmlost die ganze Szene. Ach so. Fuck. Ja, das war jetzt... Aber... So, das war jetzt aber genau das, was wir eigentlich viel früher erwartet hätten. Ich war erstaunt, wie lange es da rausgehalten Ja. haben. Jurei. I've prepared some jobs for you. Okay. Der ist... Mies, Tony. Okay. Ach Gott. Na, Raiders, wie fandet ihr das? War doch mal eine coole Runde, ne? Ja, habt ihr viel gelernt? Ich würde sagen, wir spielen jetzt mal eine Profi-Runde, nehmen wir mal, oder? Ja, machen wir. Dann kann man es da schöner zeigen. Also, das war jetzt schon grob. Wir waren Albtraum, ja. Wir haben aber kein Equipment mitgenommen, nur das Standardzeug. Und wir wollten nur sehen, wie lange wir aushalten. Das war das Wichtigste. Wir spielen jetzt einmal eine Profi-Runde, einfach weil viele neue dazugekommen sind. Toni, hast du schon voll gemacht, oder? Mhm. Dann habe ich einen Bewegungssensor rein. Ja, okay. Ich dachte, ich hätte unten im Gang, wo die Türen gehört, als einen Ork gesehen, aber ich war mir nicht sicher. Aber jemand schaffte das. Ein Orb. Ach, das ist ein Orb. Ein Orb, glaube ich. Also ich habe nicht aufpassen müssen. Ich habe schon geschaut, aber könnte nicht Wenn die Ferien auf dem Ponyhof spielen? Könnten wir? Ist auf meinem Kanal gar nicht so unwahrscheinlich. Get set up before investigating. Der Beat spielt ja auch Animal Crossing. Also ich spiele wirklich Das heißt- alles durch die There are Bank, ja. reports of violence or sightings, but please remain careful. Ja. Also ganz kurz nochmal erklärt für alle. Wir haben quasi hier optionale Ziele, sprich wir müssen immer entdecken, um was für einen Geist es sich handelt. Immer. Dann hat man und die anderen 3 Ziele sind, ich glaube 8 oder 9 Ziele hat man, die sich durchtauschen automatisch. Das ist random. Hier sind den Geist mit einem Kruzifix dran, die heimzusuchen. Die Kreuze quasi. Die haben einen Radius von 3 oder 5 Metern, die wenn man in der Hand hält oder am Boden hinlegt und der Geist in diesem Moment hier quasi spawnt und dich angreifen will, dann bricht ein Zacken ab. Pro Kreuz geht es 2-mal, dann ist es weg. Foto vom Geist ist klar. Kamera, Geist fotografieren, wenn er erscheint. Teammitglied Zeuge eines Geistes, wenn es oftmals lassen Geister, Jaden, Dankeschön, vielen lieben Dank. Oftmals lassen Geister quasi Kerzen ausblasen, lassen Lichter durch Elektrik quasi explodieren oder erscheinen auch und lassen sich, zeigen sich oder machen Türen auf etc. Je nachdem, das wären dann die Geister-Events. Ich glaube, Türen aufmachen nicht. Und beim Türen angrabbeln, also aufmachen quasi, da ist es so, dass sie oft Fingerabdrücke hinterlassen. Die kann man dann quasi wiederum mit dem Fingerabdruck, mit dem Schwarzlicht quasi sehen. Dann leuchten sie so grün. Geht auch mit Lichtschalter, mit Fingerabdrücken, mit einzelnen, nur das ist aktuell buggy. War mir unsicher, ob der Content hier zusagt, aber wenn hier auch Animal Crossing gespielt wird. Also Jaden, hier wird alles gespielt. Ich spiele sehr viel, ich liebe Horror, aber es wird sehr viel gespielt bei mir. Also Animal Crossing ist aktuell eher pausiert, was passiert, kann man nicht sagen. Ich spiele schon noch, aber aktuell wenig. Ich habe schon Wochen dabei gehabt, da habe ich es 5 oder 6 Mal in der Woche gespielt. Generell, wie gesagt, gibt es verschiedene Dinge. Wir haben Sanity-Pillen, das ist die Sanity hier. Wir haben aktuell, das haben wir vorhin gesehen, durchschnittlich 100%, das schwankt immer um 1-2 Punkte. Und dann ist es so, je länger wir drin sind, haben wir quasi einen passiven Sanity-Drain. Sprich, es ist so,
Wenn wir im Dunkeln rumrennen, geht die Sanity ganz, ganz, ganz langsam runter. Sehen wir ein Geister-Event oder stirbt zum Beispiel jemand, geht sie rapide runter ich weiß die festen Zeichen nicht. Da gibt es so Ouija-Bretter, so Geisterbretter quasi. Wenn wir die benutzen, geht sie auch runter. Das hat aber irgendwie, glaube ich, nur eine Chance für 50% zu spawnen. Ist sehr viel Info aktuell, ich weiß. Es gibt Kerzen. Schaut es einfach zu. Ich glaube, dann seht ihr es. Meine Standardausrüstung ist eigentlich immer Taschenlampe. Was? Seht uns zu beim Sterben. Genau. Taschenlampe. Ich habe eine Videokamera meist dabei und einen Temperaturfühler. Temperaturfühler, um den zu aktivieren, müssen wir zum Beispiel auf Profi erstmal den Sicherungskasten, der ist hier in der Map eingezeichnet, den man in der fortgeschrittenen Map zum Beispiel auch nicht sieht. Den müssen wir erst anmachen. Genau. Und unser Geistervan steht immer vor der Tür von irgendeinem Haus und da müssen wir jetzt zusammen reingehen und so schnell wie möglich die ersten Beweise sammeln, wenn es irgendwie möglich ist. Genau, hier quasi ist aus, rotes Licht, seht ihr? Jetzt ist an, grünes Licht. Ich höre ihn schon. Singt der? Ja. Ja. Oben. Mhm. Mach Tür zu, nicht erschrecken. Ich habe ein Feature-Brett gefunden. Feature-Brett. Dann legst du gleich zum Ding zum Eingang hin. Ja, echt, aber ich mache erstmal Temperatur. Was sagst du? Ja, können wir gerne machen. Okay. Toni, ich sehe aber auch lieber beim Lösen zu, als du wie beim Sterben. Ja. Nicht nur du. Es ist schön. Wir schauen uns selber auch lieber beim Lösen zu. Ja, und beim Leben vor allem. Beim Leben dann auch, ja. 4,2 Grad im Bad, 3,2 Grad im Bad. 8 Grad, 3,8. Es ist auf Profi ja deutlich schwerer, die Temperaturen. Auf Amateur zum Beispiel würden wir mit 20 Grad reingehen oder 23 Grad und beim Geist fällt es sofort unter 10 Grad in den Bereich. Auf Profi ist es ein bisschen schwerer. Weil es länger dauert, bis er heizt. Hier ist auch 5,7, 10,2. Man kann auch mit dem Geist reden. Wenn er näher ist, zum Beispiel, gib uns ein Zeichen oder sowas, dann macht er ab und zu was. Gib uns ein Zeichen. Gib uns ein Zeichen. Hat er irgendwo Wasser angemacht? Ich höre doch was. Ja. Ja, hier. Das ist das Bad, wo ich gerade gesagt habe. 2, das hier. Das war ein Geister-Event, liebe Leute. Bist du im ersten Stock? Bin oben, ja. Okay, dann hole ich mal Equipment und guck mal nach der Sanity. 69%. Lilly, hi. Ich bin irgendwo Level 120 oder sowas, glaube ich. Und irgendwo in die 80er. Mhm. Ich glaube, ich bin irgendwie 87 oder so. Wir haben Orbs. Ah, cool. Tot. Ich habe noch gehört. Ich dachte, das ist bestimmt der Geist-Event und wollte nur rausgehen eigentlich, aber ich war sofort tot. Ich glaube, ich war wirklich in dem Raum, der ist hinter mir gespawnt. Also jetzt renne ich quasi als Geist rum. Aber wir waren auf... Toni, gut, warte, du hast noch... Weil ich jetzt tot bin. Aber du hast noch 80% Sanity gehabt. Der war sehr früh am Handen. Ich habe gerade schon Sanity scheiße. genommen. Der ist total crazy drauf, der Typ. Also der Geist. Also wir haben einfach mal wieder Orbs. Man sieht quasi jetzt hier durch die Kamera quasi, also das ist kacke. Gut, normal könnt ihr mich jetzt nicht mehr verstehen, weil normalerweise muss man über Funkgerät oder über V quasi in der Nähe reden, mit B, mit der Taste oder mit B übers Funkgerät. Machen wir jetzt aktuell nicht so. Einfach weil es für denjenigen quasi langweilig wäre. Aber ja, hier kommt Wasser durch die Wand. Das ist ein Bug. Aber er hat es hier drüben angemacht. Das Ding da. Ja. Oh, was ist denn Aber warte mal, du hast gerade das Zeug reingelegt, Toni. Ja. Aber ich muss sagen, wir hatten schon mehr Profi-Runden, also könnt ihr ja nachschauen.
Also scheißegal, ob auf Twitch die Wiederholungen oder YouTube habe ich es auch drauf bei mir. Wir hatten schon mehr Profirunden, wo wir wirklich gut ruckzuck durch sind. Aber heute ist echt ganz, ganz komisch. Baufehler, ja. Also Geist-Event wurde ich zumindest Zeuge. Also heute ist echt grob. Ja, ich glaube, wir versuchen jetzt einfach mal ganz schnell da so ein paar Sachen reinzulegen. Hatte heute auch viele unkooperative Geister. Ah, okay. Haha, vielleicht ist es ja ein Bug. Das ist auch so leicht das Arschloch-Event von den Entwicklern vielleicht. So kurz vor Advent, irgendjemand hasst Weihnachten, jetzt kriegen wir es ab. Ich bin gespannt. Ich bin gespannt. Also du weißt nicht, in welchem Bau das ist, oder? Wo die Kamera steht. Da, wo du gestorben bist, ist er doch, oder? Entweder da, ja, oder in dem Bad links daneben. Ich weiß es aber nicht. Sind Aber da zwei Bäder? er lasst aber hier Wasser ein. In dem gleichen Bad. Wir haben aber keine Gefriertemperaturen, glaube ich. Nee, 19 Grad. Ah, nein, hinter dir, Toni, hinter dir. Was? Wasser hinter dir hier. Ja, war ich doch schon. So, das war doch nicht golden. Weißt du echt? Ach so. Ach, hier meinst du. Ah. Danke. Wenn du auf den Wasserhahn draufklickst, dann geht's aus. Nur zur Info. Sonntagsgeister. Das kann gut sein, ja. Es gibt auch, wir haben jetzt nach und nach die Sachen erst rauskriegen müssen. Für jedes Foto, das du machst, ob es eine Interaktion ist, ob es ein Geisterfoto ist, ob es ein Knochen ist, den du fotografierst und, kriegst du Punkte quasi. Und je nach Punkte kannst du quasi bis zu $40 für die Fotos alleine kriegen. Und je nach Schwierigkeit auf Amateur einfach, sprich $40, auf Fortgeschrittene zweifach, also 80, auf Profi dreifach, also 120 schon, allein für die Fotos, kriegt man das quasi dann so nach und nach mit. Mietz, Ja. kannst du raufgehen und mal in das Buch gucken? Ich habe den EMF-Reader auch so hingelegt, dass du den erkennen können solltest. Ich sehe nicht mal den EMF-Reader. Der ist auf dieser Schminkbank, oder wie man das nennt. Ach, der ist 1. Achso, okay. Ich mach einfach die Tür auf und zu, auch wenn ich keine Türen mehr sehe. Buch ist auch leer. Du kannst höchstens noch Ding noch eine Geisterbox reinlegen. Also er spielt sich mit den Türen. Wenn du hochkommst, dann schau auf jeden Fall auf die Sanity vorher und nimm auf jeden Fall, also Fingerabdrücke mit. Oh, ich bin schon oben. Ich sehe es, ich bin neben Ah, dir. okay. Kannst du es vielleicht dorthin legen, auf die Kante hier? Achso, aber hast du da nicht so einen liegen, den du siehst? Geht das? Ja, es geht einigermaßen. Lass liegen. Ah, ja, es geht aus, geht aus. Ja, es geht einigermaßen. 9,9. 15,3. Gut, der entzieht mir Murian, meine hi. Sanity. Vielen Dank. Grüß dich, hallo, willkommen. Also er hat jetzt rund um Ja. alles angemacht. Es sind 2 Duschen laufen. Ein Waschbecken. Läuft die Box überhaupt? Ich bringe gerade eine. Und Fingerabdrücke hast du dabei verfickt. Läuft die Box? Nee. Nee, Leg die mal einfach hin. wo bist du? Bist du da? Ja, wo bist du? Wie alt bist du? Wo bist du? Leg einfach mal, leg's hin und schau nach Fingerabdrücken. Ich höre die Box und er redet. Er hat irgendwo draußen eine Tür aufgemacht. Als Geist sieht man keine Türen mehr, das ist blöd. Da kann man so quasi noch rumrennen. Ich kann auch Sachen nehmen, ich kann auch Items nehmen, bestimmte. Also nicht die Dinger, aber bestimmte Sachen, wie zum Beispiel Tasten oder sowas,
kann ich aufsammeln, um quasi zum Beispiel ihr jetzt, oder hier ist die Taste, kann ich nehmen. Kann zum Beispiel jetzt hochwerfen. Hier sind keine Fingerabdrücke. Nirgends. Ich muss mal kurz Sanity sparen, ja? Ja, geh raus. Einfach um mir zu zeigen, wo ich bin. Das geht schon. Also man kann als Geist schon mit ihr interagieren. Aber Buch ist leer. EMF ist 1 und siehst du noch Orbs in der Kamera? Nee. Es ist auch super hell da drin. Ich wüsste gar nicht, ob ich die überhaupt sehen könnte. Und auf Profi ist halt wirklich so, dass man quasi er kann auch den Raum ändern, wo er war. Auf fortgeschritten oder normal quasi bleibt er in dem Raum. Und auf Amateur oder auf Profi. Auf normal meine ich. Der hat er auch gemacht. Da sind wirklich 3 Dinger, es rauscht ja alles rum. Eins Was soll cool ich ist- vielleicht eins. Was? Aha. Soll ich den in den Flur stellen, vielleicht noch eine Kamera? Auch gerne. Oder mit Temperatur. Aber also hier ist mega warm hier oben. Wir haben 17 Grad, 13 Grad, 20 Grad, 14. Die ist ganz schlecht, 20, 15. Ah, das geht auf die Augen, 16 Grad, ja, 15. Also hier ist gut warm hier drin. Also der Geist ist quasi ja immer in kälteren Bereichen unterwegs. Ja, also müsste ich halt auf gut Glück entweder. Also ich könnte. Also ich denke, er ist hier oben, also er wird jetzt kaum runtergehen, glaube ich. Aber theoretisch wäre es möglich, dass er in den letzten Raum im Haus geht, in den Keller runter. Aber Ich gehe jetzt in das Schlafzimmer. Hier ist 20 Grad. Hier im das Bad waren gleich 19, 12, 16, ja. 16 Grad, ich habe sogar 15. Hier ist 14 Grad, 19 Grad. Also irgendwie. Warte, was ist hier auf der Treppe? Ich weiß ja gar nicht, ob ich als Geist die Geisterbox höre, wenn er was sagt, weiß ich gar nicht. Die Geister, die labern da rein wie nochmal was, also aufs Antworten, was willst du, kann er antworten wie you, also dich, oder death, also Tod, oder help, habe ich ja schon gehört. Auf Sachen wie alt bist du, sagt er old zum Beispiel, oder wo bist du, dann sagt er near, behind you, close, far away, aber das geht da alles im Meterbereich, also far away wäre vielleicht so im Umkreis von 10 Meter. Oder wie alt, ich glaube Adult sagt er noch, also quasi erwachsen. Also er antwortet auf Englisch, aber man kann auf Deutsch fragen, das ist eingestellt so. So schaut, dass ich tot bin, das nervt mich jetzt ein bisschen. Aber ich bin ja mega schnell gestorben jetzt gerade. Aber ich lehne so schnell. Ja. Ich meinen Kopf auf der anderen Seite eigentlich, sieht man den? Joi, hi, ich bin der Klogeist. Kann die Spülung drücken, wenn du magst. Also ich muss sagen, hier ist es am kältesten. 11,4, 12,2. Also ich weiß halt auch nur von einem Zuschauer quasi, der gesagt gehabt hat, dass er wirklich bei Profi-Runde, glaube ich, war es, ganz links im Haus war, dann ganz rechts im Haus gespawnt ist und kurz darauf wieder ganz links. Kinderzimmer schon geschaut, Toni? Ja. Also schon okay. Was cool ist, wenn der Geist erscheint, sehe ich ihn als Geist. Wie ist der Klogeist, ja. Wenn ich quasi bei der Bewegungssensor hängen würde, den könnte ich auch auslösen, indem ich durchlaufe als Geist. Das ist ganz cool gemacht. Ich finde, als Geist haben wir zu wenig Interaktionen. Das Buch ist leer. EMF ist auch nur 0. Vielleicht mit einem EMF nochmal reingehen Mhm. und schau vorher auf die Sanity. Ja, bin ich gerade dabei. 65%. Meine letzte kommt jetzt, meine letzte Sanity-Pille. Soll ich nehmen? Also ich kann da, ja. Also ich kann da helfen, indem ich hier schaue. Aber ist halt wirklich, er tut halt gar nichts, ne? Nee, ist nix.
Ich frage mich gerade, ob der vielleicht unten ist. Meinst du, dass der im Erdgeschoss irgendwo sein kann? Er kann einen Raum wechseln und er kann einen Raum komplett random wechseln. Ich glaube, es ist schon gedacht, dass er ihn ähnlich in der Nähe raussucht. Aber ich glaube, er kann auch irgendwie in die Garage oder im Keller rein, theoretisch, ja. Ich hatte anfangs beim Reingehen hatte ich 2 Geister-Events. Also das zweite hat mich gekühlt. Ach, hier stehen dann Schneiderpuppen oder so Zeug rum zum Verstecken. Ah, das war quasi nicht mehr so gut. Das ist ja arschig. Gar nichts, Lilly. Gar nichts bis jetzt. Nervig wird es im Koop halt, wenn es beim Früh stirbt und die Aufklärung noch eine halbe Stunde dauert, weil der Geist dann nichts mehr macht. Ja, das meine ich. Das ist das genau. Das ist das. So, ich bin jetzt hier echt mit meinem Latein am Ende. Ich gehe jetzt nochmal mit der Temperatur durch. Also erstes Zimmer direkt neben der Treppe. Ah, jetzt wird es hier 9 Grad. Das war vorher nicht. Geh mal ruhig runter, Aha. Toni. Mach mal ruhig unten. Sekunde, ich muss noch das Kinderzimmer nochmal gucken. Was soll das für ein Warte, Geist sein? Ich weiß es nicht. Aber ich kann auch das Journal zeigen. Das ist also Journal. Ich habe einen Überblick, was sie quasi machen, wie es beschrieben wird. Man kann einen Geist vom Namen rufen über die Geisterbox, dann wird er quasi verärgert und macht ein Geister-Event, das könnte man auch noch machen. Normal steht hier, ob er quasi auf alle reagiert, sprich wenn wir zusammen im Raum sind, oder ob wir quasi nur einzeln im Raum sein dürfen. Immer Licht aus bei Geisterbox und dann reden. Die Schlüssel sieht man. Hier sind die optionalen Ziele nochmal und auch angehakt, ob es funktioniert haben. Unsere Fotos mit Sterne. Kann man 10 machen insgesamt. Und hier haben wir quasi das Wichtigste, unsere Beweise. Wir können quasi ankreuzen, weil wir hatten Geisterorbs, die haben wir angekreuzt. Und dann streicht er alle quasi aus, die keine Geisterorbs haben. Was neu ist, man kann es jetzt auch durchstreichen. Dann lässt er das quasi auch raus. Und hier bei den Geistern kann man mal nachlesen, was die Geister so machen und was für Beweise sie brauchen. Nachteil, das ist noch nicht hundertprozentig gebalanced. Es ist noch nicht ganz, ganz sicher. Es gibt noch viele, ich habe es heute schon mal gesagt, zum Beispiel gibt es ein... Oh! Achso, ein Hunted Fuck. Wo? Lebst du noch? Ich lebe noch. Wo ist denn der... Entschuldigung, darf ich was sagen? Der Kacktyp, wo hat der sich denn versteckt? Und dann lacht die ganze Zeit so ätzend. Geh mal raus, ist vorbei. Ah. War der bei dir da oben? Oder sie? Ich habe ihn eigentlich ziemlich laut gehört, aber ich habe ihn noch nicht gesehen. Ich bin alles abgelaufen, normal sieht man ja. Ah, fuck. Das heißt, ich bin mitten auf der Treppe und weiß nicht, wo ich hinlaufen soll. Rechts rum, irgendwo im Eck. Ich sehe nicht, aber ich glaube, der kommt von oben, ja. Keller runter, irgendwie sowas, oder? Seit ein paar Updates sehen die Spieler, die tot sind, die Geister nicht mehr. Nee, das stimmt nicht. Ich bin tot, warte, Hilfe, Hilfe. Ich bin tot. Jetzt bist du zu scheiße. Ich habe noch schon öfter gesehen. Durchs DOTS siehst du nicht mehr laufen. Zumindest war es beim... Das aktuelle Stand war es, glaube ich, vor... Ah, fuck, ja gut, sind wir tot. Aktueller Stand war vor... Wir haben ihn heute sogar erst gesehen, glaube ich. Got some jobs ready for you. Oder gestern irgendwann mal, also letzten Tag. Also es war relativ neu. Man sieht ihn auf jeden Fall noch einen Geist. Weiß ich, weil wir immer wieder gesagt haben, ja, der kommt runter für die Treppe, ich sehe ihn rennen. Ein Reitschuh war es, okay. Na gut, kurz.
Okay. Also, die haben uns fertig gemacht. Wirklich. Voll selbstbewusst. Sind wir da reingegangen? Also, ja, meist, du hast vollkommen recht, Lilly, das ist richtig, ja. Die sind, das Aussehen von den Geistern ist eh verpackt wie sonst was, das stimmt, ja. Die sind, meistens ja, aber ich habe schon öfter gehabt, es gibt wohl so, dass man es sieht. Aber ich hatte es auch schon, dass man es nicht sieht. Das, glaube ich, kommt auf den Geist drauf an. Vielleicht ist es auch ein Bug, das kann sein. Das ist möglich, ja. Will ich da gar nicht widersprechen, weil es bei jedem wieder anders ist. Ich würde sagen, das machen wir noch vorgeschrittene Runde, ne? Okay, machen wir. Einfach überhaupt noch ein Erfolgserlebnis zu machen heute. Alles klar. Große Töne gespuckt und nichts dahinter gewesen heute, leider. Aber wir hatten selber, muss das selber zugeben, schon mehrfach das Glück quasi, dass wir wirklich, oder Glück, oder wir haben extra von Fortgeschrittenen auf Profi gewechselt, weil wir die Fortgeschrittenen eigentlich immer gehabt haben bis jetzt. Klar, stimmt man auch bei Amateur mal, wenn es blöd läuft. Wenn ich tot war, habe ich noch nie einen Geist gesehen und ich spiele schon eine Weile. Ja, ich auch, tatsächlich jetzt seit einiger Zeit. Also seit den letzten, wir spielen richtig extrem regelmäßig seit dem Halloween-Update. Und seitdem war ein Bugfix drin. Also, wir haben das seitdem definitiv schon gesehen. Können auch Toni und Machtel, also die normal dabei sind, auch können mehr bestätigen. Oder Marlene ist ja normalerweise auch dabei. Hat man beide schon. Weil wir eben auch schon interagiert haben damit. Ah, der kommt die Treppe runter, ich sehe ihn. Darum weiß ich es sicher. Ich habe das selber auch schon gesehen. Ja, ich glaube, Millie, Eine, das ist eine Runde unsere... machen wir noch, ja. Genau. Wird ziemlich die letzte Runde sein für heute, ja. Es wird die letzte Runde sein für heute. Sind denn hier Noobs im Chat, mit denen man spielen könnte? Ohne dass gemeckert wird? Also wir meckern auch nicht, Jane. Nee, wir sind ganz lieb zueinander. Ich konnte am Anfang dieses Spiel nicht mal angucken, weil ich so Angst hatte und habe trotzdem angefangen mitzuspielen. Und es war überhaupt kein Stress. Also hier geht's sehr liebevoll zu. Also ich bin keiner, der meckert. Nein, ich baue selber auch viel genug Scheiß, also so ist es auch nicht. Und ich bin wirklich keiner, der meckert. Ach, das wäre das Haus oben rechts, das ist drin der Sicherungskasten. Ja gut, die eine Runde machen wir heute noch. Was denn? Ist das dreistöckige Haus? Nee, Oder das andere, okay. wieder Hey, Voodoo-Pumpe. weißt du, was voll komisch ist? Voodoo-Pumpe. Ich gehe da normalerweise so selbstbewusst jetzt mittlerweile rein, aber jetzt habe ich gerade richtig Angst zu sterben. Gut, jetzt kannst du da sterben, es ist wurscht, das habe ich alles gekauft. Achso, ja, okay. Ich hoffe, das überleben wir mal wieder. Also Heizung ist an. Mhm. Knochen habe ich gefunden, liegt oben in dem Raum, oben rechts rein. Also, Erster Stock oder was? Treppe hoch und rechts, genau, liegt der Hand am Boden. Okay. Knochenbeweis fotografieren gibt Punkte oder Geld. Und dann Knochen einsammeln gibt auch Geld. Und jetzt ist ja deutlich, bei Fortgeschritten sieht man auch deutlich, die Temperatur ist überall höher und schneller höher. Durch das kann man Geisterraum quasi schneller ausfindig machen. Oh mein Gott. Oh. Ich habe gerade gehört. Das war jetzt kein. Nee, war kein Alert. Okay. War wirklich Geist. Du bist nicht tot, oder? Nee. Ich tot? Nee. Das hat sich jetzt gerade so angehört, als wenn jemand gewürgt wird. Achso, nein, oh Gott. Hilfe und der Schlafsmiley daneben. Das ganze Geräusch war quasi gerade so ein Geist-Event, so ein kleines. Müssen wir jetzt vielleicht immer so das Ding haben? Nee, haben wir nicht. Als Bewegungssensor braucht man, das ist schon mal gut. Er schmeißt oben was rum. War oben, oder? Ich hab's gar nichts gehört. Ja, der ist hier drin, Toni. Treppe hoch, links durch. 7,9, 6,6 Grad, 8,1.
Okay, 8,2. wo war, rechts war Rechts der ist Knochen. Kopf. Okay. Jetzt haben wir 16 Grad hier. 5 Grad, ja doch, der müsste hier sein, 7. Kamera aufstellen. Ja. Da war gerade der Geist, ja. Ui. War gerade da bei mir. Der mir das so hinlegen, dass er einen Toter sieht. Hast du es gemerkt? Ich habe absichtlich Toter gesagt. So, danke, danke. Danke für das Kompliment oder was auch immer. Telefon fotografieren, fotografieren, fotografieren. Nach hingehen und Foto. Ich Du bist, bin im also, Van. ich dachte, du bist oben. Nee, Sanity ist gut. Buch und EMF kommt hoch. Die erste Kamera steht schon. Du kannst mal ruhig durchschauen, wenn du magst. ja. Hm. Ja. Du legst gerade das Buch ab und was noch? EMF. Okay. Ach, nicht Schlaf, das war Seufzen. Ach so, okay. Hast du nach Schlafen ausgeschaut? Ich nehme Gruzi und Box hast du, oder? EOTS habe ich. So, dann nehme EOTS und Kamera. Box habe ich noch nicht. Nein. ich Fingerabdruck und Gruzi jetzt mal mit. Mhm. Also hier wechselt daher ein Raum nicht mehr. Gib uns ein Zeichen. Gib uns ein Zeichen. Zeige dich. Leg's mal dahin. Was nehmen wir denn? Box auf jeden Fall als nächstes. Du hattest doch gerade die Box, oder? Nee, ich hab's bloß so, wenn er im Raum wäre. Ab und zu reagiert er auch so Ah. drauf. Hatten wir eigentlich Minustemperaturen? Nee, noch nicht. Okay. Was optionale Ziele haben wir? Bewegungssensor nehme ich noch mit hoch. Also ich habe Box und Bewegungssensor. Ich tacke den mal an die Wand. Aha. Hier zum Beispiel. Wo bist du? Wo bist du? Was willst du? Gib uns ein Zeichen. Wie alt bist du? Was willst du? Gib uns ein Zeichen. Weißt du, was mir gerade einfällt? Wir haben Buch, wir haben Buch, wir haben Buch, wir haben Buch. Sehr gut. Passt die Welcome back. Wir hatten vorher doch in der Map Ouija Board, oder? Ja. Das haben wir nicht hergenommen. Ah, Das hätte man lokalisieren können. Damage. Das heißt, wenn wir das finden, immer gleich zum Eingang hinlegen. Das glaube ich ist das Wichtigste. Ich weiß wirklich, wenn Ich man so. lag die ganze Zeit am Eingang. Also war das sogar da? Ja, ich bin nur drüber gestiegen. Ich war tot, ich hab's, glaube ich, nicht. Hab ich gesehen? Ich hab's eigentlich ignoriert. Also EMF gibt es keinen Ausschlag. Hast du schon Fingerabdrücke geguckt? Habe ich schon mal, aber. Ich hab's dabei, falls du es haben willst. Es liegt am Boden 1. Ah, okay. Hast du das Buch schon fotografiert? Nein, ich habe kein Futterbrett. Okay, Knochen haben wir schon. Aber Voodoo-Puppe haben wir jetzt hier auch noch nicht, gell? Ich suche mal Püppchen. Ja.
sind beide unten, ne? Oder? Toni, Ja. bist du da gut? So. War das eine Hand? Ja. Ja, das war eine Hand. Das war eine Hand. Kein Handtuch, aber eine Hand. Hm. Okay, wo du so fotografiert? Definitiv oben. Ich gehe gerade nochmal durch den Raum. Vielleicht hat er während des Hands irgendwas hinterlassen. Fingerabdrücke. Nee. Der Bewegungssensor hat schon funktioniert. Ich sehe dich. Wir haben aber jetzt da keine Orbs, ne? Ist das neblig, verdammte Kacke da. Ach, weiter weggehen hilft ein bisschen. Was haben wir für Beweise gehabt? Buch. Bisher. EMF hat nichts angeschlagen. Fingerabdrücke habe ich jetzt keine gesehen. DOTS ist unwichtig. Ah, cool, ja. Das können wir wegtun. Also weiß ich Orbs. vorher, dass ich quasi, wenn ich jetzt DOTS ankreuze, sind alle Geister weg. Also kann DOTS, es gibt keinen Geist, der Buch und DOTS zusammen hat. Das kann es mal alles noch sein. Was für eine Temperatur hattest du denn vorhin in dem Raum? Nicht viel, also Oh, unsere Sanity ist ganz schön am Ende. das ist besser. Ich kann nochmal hochgehen mit. Temperatur und Fotoapparat. Liegt oben. Ich nehme mal ein Fotoapparat trotzdem mit, ja. Leben denn Mietz und Toni noch? Mietz und Toni noch? Ja, sie leben, sie leben. Die alte Holzmichel. Weißt du, ich weiß nicht mal, wie das Spiel hieß, wo du vor kurzem so einen stundenlangen Krieg geführt hast gegen so ein Monster und einfach nicht weiterkamst. Aber er hat ein Ding angebissen, er hat es angebissen. Kruzi? Ja. Wir haben 3,4 Grad. Wo bist du? Was willst du? Wie alt bist du? Eine Stunde? Ach so, du meinst Dark Souls. Ja, genau. So kommt es mir heute vor. Ein bisschen so wie verflixt einfach. Für alles nicht mitgekriegt haben, ich bin bei Dark Souls quasi vor kurzem, habe ich fast 4 Stunden an ein Viech dran gehaut. Und zwar wirklich optionales. Normal stelle ich mich nicht so dumm, aber das war bitter, so viel zum Thema Noob. Das hat mich innerlich gebrochen an dem Tag. Wo bist du? Gib uns ein Zeichen. Gib uns ein Zeichen. Was willst du? Haben wir das zweite Gruzi schon herum? Ja. Ah, da. Ich will in der Nähe von dem anderen. Einfach nur auf Nummer sicher. Gut, aber lasse ich einmal einen da. Pass
bis gleich. Das ist bitter jetzt. Ich nehme mal Salz mit. Auf Futterbrat nochmal. Hier oben sind keine Fingerabdrücke. Meinst du, ich soll unten nochmal gucken gehen? Bin auch schon alles abgetrennt. Kannst du mal Sanity... Also, na gut, Sanity. Soll ich gehen? Wenn du magst, wäre super nett da. Ja. Wo bist du? Was willst du? Wie alt bist du? 47%. Soll ich meine nehmen? Ach da. Also Fußspuren haben wir. Mhm. Sehe ich. Mhm. Und das Kreuz Cool. ist das erste Kreuz ist komplett im Arsch. Was? Der ist voll aggro, wenn wir draußen sind, habe ich das Gefühl, ne? Oder? Der handelt. Zehn. Jetzt ist er bei 3. Ich war oben. Echt? Ich hab das Kreuz, also er hat der hat einmal das Kreuz quasi, also das ein Kreuz ist schon zweimal anditscht. Das ist quasi schon kaputt. Okay. Nimm mal Sanity, bitte. Ich nehme jetzt auch nochmal Sanity, okay? Warte mal, wir haben jetzt 54, ich habe 47. Eigentlich ist wurscht. Also, ja, komm, du gehst rein, oder? Ja. Weil er hat gerade die Tür aufgemacht, deswegen wollte ich Warte, nur mal nach Finger ab. soll ich noch nehmen oder willst du nehmen? Ja, nimm du. Dann ist ja wurscht, hauptsächlich, jetzt sind wir bei 75 wieder. Ich zocke dann Steam oder Switch. Wir haben Fingerabdrücke. Ach, nice. Unten, oder wie? Nein, oben an der Tür. Okay. Soll ich noch irgendwas gucken hier? Komm erst mal wieder raus. Also generell, er beißt das Kruzi schon ganz gern an. Er ist relativ aggressiv, finde ich. Er taucht oft auf. Der Dämon wäre noch möglich. Mhm. Poltergeist glaube ich jetzt nicht und Meling irgendwie auch nicht. Ne, der Mülling, der ist irgendwie, hat viel mehr paranormale Geräusche, oder? Glaube ich, eine Geisterbox ist irgendwie, also ein Orbs können es nicht mehr sein. Mhm. EMF wäre Meling. Gefriertemperaturen wäre der Dämon. Und Box wäre der Poltergeist. Ich bin jetzt mehrfach durch mit Poltergeist, mit Box. Hab nichts gesehen. Sprich, die Kameras bringen uns eigentlich gar nichts. Okay. Erklärt's auch, weil wir nichts sehen auf den Kameras. Aber ich weiß nicht, hattest du das Gefühl, dass er wie ein Poltergeist so extrem viel rumwirft Nee. durch den Raum? Überhaupt nicht. Überhaupt nicht. Was spricht denn noch für den Dämon? Was hat er nochmal für Eigenarten? Der fängt schnell an zu handeln. Was auf, Dämon? Ein Dämon ist einer der schlimmsten Geister, denen sie begegnen können. Er ist dafür bekannt, dass er ohne Grund angreift. Stärken Dämonen leiten häufiger als andere Geister Jagden ein. Schwächen Dämonen verringern weniger Geisteszustand, wenn sie durch ein Ouija-Brett antworten. Gut, haben wir nicht. Können wir nicht testen. Aber ich habe da noch eine Idee. Vor kurzem hatten wir doch auch die Diskussion, welche Geister schneller an diesem Kreuz knabbern, am Kruzifix. Das waren Und die da war das Dämonen. Genau, Raiju oder Dämon war das ja auch, ne? Wurde gesagt, ja. Genau, zum Beispiel Raichu auch ein Dämon ist, aber
Ist nicht viel im Raum, was er werfen kann, zur Not Zeug reinschleppen. Ähm, äh, das liegt am Boden, liegt schon Zeug rum, doch. Ich glaube schon. Ein Dämon huntet auch. Ab wann huntet der Dämon? 70%, glaube ich. Moment, ich Also schau. das ist zumindest der, von dem ich dachte, dass er als erstes huntet, oder? Ich glaube auch. Ich glaube auch. Ja, ab 70% genau. Sprich, Dämon könnte uns das theoretisch quasi jetzt schon handen. Ja. Wir, Mein Fingerabdruck eigentlich nicht gegolten. äh, Mein Foto. weil die Fotos schon verschwendet waren durch mich. Ach so, okay. Wir haben quasi am Anfang hast du Knochen fotografiert und ich dann Mhm. und irgendeine Interaktion, was immer das war. Ja. Ach, Aber du weißt hast, was, ach, wir du hast doch eine könnten... Voodoo-Puppe fotografiert. Du hast doch eine fotografiert gehabt, die erste. Ja. Ach, du hast gesagt, du hast keine fotografiert, deswegen habe ich beide nochmal fotografiert. Ach so, Dann hat das Foto auch nicht golden bei mir. soll ich nochmal hochgehen oder einer von uns nochmal hochgehen und vielleicht nochmal Gefriertemperaturen bestätigen? Oder meinst du, dann gehen wir hops? Ich habe echt keinen Bock, nochmal hops zu gehen. Ich auch nicht. Vor allem, ich habe das ganze Zeug reingeschmissen. Ich habe keinen Bock dazu. Aber dann, Nee, ich habe auch genauso wenig wie du. Verstehe ich ja. Also, nee, aber dann wäre ich die Hopsala. Die Hopsala. also ich sag mal, wenn du jetzt reingehst, sehe ich sofort, ob du Gefrieratem hast. Ja, das mache ich das. EMF 5 auf der Was kann- Tafel. Ich gehe mit der Tafel. Das Jaden, tut mir leid, ich habe das so oft gehört. Äh, Ich kann es nirgends nachlesen, muss ich ehrlich sagen. Ich kann es nicht bestätigen. Ich kann es überhaupt nicht bestätigen. Ich weiß, es war in irgendeiner Version, So, früher war das jetzt mal guck, so. ob ich Gefrieratem habe. Guck, ob ich Gefrieratem habe, bitte. Nee, aktuell nicht. Es war wohl früher wirklich in irgendeiner Version so, dass man quasi, wenn er ziemlich viel auf 5 war, nee, EMF 5, er hat auch oftmals bei Stufe 8 oder 9 schlägt kein EMF 5 nicht aus. Das heißt nichts. Also das wäre es nicht. Also so, das Ding, die Gesamtaktivität funktioniert anders mit EMF. EMF 5 ist ein komplett anderer Beweis. Also müsste quasi erst durch Salz durchlaufen. Glaube ich gerade. Aber ich sehe kein Gefriertem, Toni. Wir haben 13 Grad hier drin. Ja. Also wie gesagt, EMF 5 hat nichts mit dem zu tun. War wohl in einer Version, wie gesagt, so, dass er, wenn er ganz lange Zeit 5 angezeigt hat oder öfter 5, dann war es so ein Anfang auf EMF 5. Es war mal bei den optionalen Zielen anfangs so, quasi wenn er das anzeigt hat, die optionalen Ziele mit EMF, dann wusstest du sofort, okay, es ist ein Beweis, EMF 5. War auch mal ein Bug. Ich kenne die Dinger großteils schon, aber hast du recht, es war wohl mal so, aber war ein Bug, ist nicht gewollt. Also rennt durch den Bewegungsmelder durch regelmäßig, das sehe ich. Jetzt, wir haben 13 Grad in dem Raum. Das spricht leider gar nicht für ein Demo. Nee, leider überhaupt nicht, das stimmt, ja. Poltergeist könnte aber, wer hat es geschrieben, ich glaube, Jaden recht haben. Vielleicht ist wirklich zu wenig drin, dass quasi, dass man schweißen kann. Dann wären es keine Gefriertemperaturen, sondern Geisterbox. Und er hätte nicht geantwortet. Aber halt oft schon nicht geantwortet. Dass wir halt lauter so Arschlochgeister haben, ne? Also, Das ich, ist schon ich möchte richtig nicht sagen, bitter. dass wir super, super, super mega gut spielen, aber das Problem ist, dass es halt so unvorhergesehen anders läuft als sonst. Also sonst hatten wir, glaube ich, bei der Mühe schon dreimal den Geist raus. Ja, ganz klar. So. Das auch, ja, auch auf Profi sogar haben wir wirklich schon Dinger gehabt, wo man wirklich rein, zack, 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 da passt. Aber es ist heute wirklich nur komisches Zeug, also oder irgendwie nur verständlich, ich verstehe es nicht. Aber immer die gleiche Version, muss man dazu sagen. Es hat sich seitdem nichts geändert, also sie haben nicht nachgebessert, es ist kein Update rausgekommen aktuell, was mich am meisten wundert. Und wie gesagt, So, dann gehe ich ihr hoch könnt die Videos und gerne anschauen, sie existieren wirklich. Also so ist nicht, das ist kein Schmarrn, den wir erzählen. Dann geh Wochenendgeister ich halt, ja, hoch vollkommen und- richtig.
Aber gut, das stimmt. Ja, mach. Cookbox. Wir hatten die anderen Geister wirklich Dienstag oder Donnerstag war das immer. Hast vollkommen recht, Shane. Ich tippe auf EMF 5. Also gut. Ich hatte aber wegen dem wäre dann ein Meling. Ein Meling ist ein sehr lautstarker und aktiver Geist. Es heißt, dass sie Wo bei der bist Jagd du? auf ihre Beute leise sind. Stärke ein Meling ist dafür bekannt, also leiser war er nicht, wir haben noch gehört. Ein Meling ist dafür Wo bekannt, dass er bist bei der du? Jagd leise ist. Schwächen Melings geben häufiger paranormale Geräusche von sich. Wo bist du? Problem sind die Beschreibungen, sind noch relativ buggy. Das sind es aktuell, wie gesagt, am Balancen. Wo bist du? Ich kann euch ja gerne mal den Ding reinschicken. Warte mal den Link von dem offiziellen. Wo ist denn hier EMF? Haben wir das irgendwo hier drin? Ah Liegt ja. am Boden dort, ja. Wie hoch ist die Aktivität? Mit 0. Das sind die zwei Dinge, auf die ich mich stütze, sagen wir es mal so. Einmal das Wiki von Phasma, wo die Entwickler wirklich auch selber dabei sind. Und einmal das Ding, einmal die Entwicklerstatus quasi, wo man nachschauen kann, wie weit sie sind. Ist halt nervig, hatte ich vorhin auch zwei Häuser, wo ich exakt einen Hinweis gefunden habe. Das liegt dann wohl am fehlenden Skill. Nee. Mag ich nicht sagen. Wirklich nicht. Also wir sind auch nicht gut, aber es ist schon teilweise, wir haben mal anhand von den Bewegungsmustern schon wirklich gut rauskriegen können, was für Geister das sind. Aber es ist aktuell echt ganz komisch. Also ich sehe definitiv keinen Gefrierort im Toni bei dir. Also entweder Und kommt ich der renn sau spät. hier. Schau mal, ich renn hier mit, ich renn durchs ganze Geschoss mit der Box rum und ruf den. Der antwortet nicht. Und ich renn jetzt seit 3 Minuten mit EMF hier durch, weil ich mithöre und denke, es ist EMF, aber das ist auch nichts. Und jetzt gehe ich wieder runter und komme zu dir. Also EMF auch nicht. Nee, nix, nicht, also keine Stufe. Die Also ganze gar Zeit auf nichts. 1. Ja, Sanity ist low. Ich weiß, wir sind unter 50, ja. Oder an die 50. Also gilt ja die durchschnittliche quasi, die interessiert. Es war früher auch einzeln und jetzt ist die Durchschnitts-Sanity, die interessiert. Wie gesagt, kann man alles im Wiki nachlesen, also ist wirklich kein Schmarrn, das ich erzähle. Jetzt habe ich gerade auf 10 hochgeschaltet, wo du raus bist. Sprich, es bringt quasi nichts, wenn ich jetzt zum Beispiel 80% Sanity habe und gehe rein. Deswegen hat er mich genauso schnell. Weil es um die da geht, um die Durchschnitts-Sanity. Das war bis vor einigen Versionen, war das auch noch anhand von dem jeweiligen, der quasi reingeht, interessant. Ist wie gesagt im Wiki ganz cool erklärt. Also steht auch der Trivia mit dabei, dann teilweise, wann sich was geändert hat. Also finde ich cool. Ja. Also ich war froh, wie ich es gefunden gehabt habe, habe da quasi einige Sachen mal nachgelesen. Es ist sehr viel Info, aber es gibt wirklich viele Sachen, die man da nachschauen kann. DBD würde bestimmt auch gehen, habe ich aber noch nie gezockt. Passe DBD geht auf jeden Fall Crossplay. Habe ich schon mit Xbox-Spielern, mit Switch-Spielern und ich am PC zusammengespielt. Läuft tadellos. DBD geht perfekt. Crossplay DBD. Ein Traum. Ernsthaft. Wirklich super geil. Meets. Was machen wir? Ich würde da recht geben, wenn Dämon spricht, gar nichts, weil einfach Gefriertemperaturen nicht mehr da sind. Er wäre halt aggressiv. EMF 5 hat man halt auch da, taucht halt nur auf, wenn der Geist da wirklich, wenn es blöd läuft, wenn man wirklich auf den Geist drauf zeigt. Und Box, muss ich ganz ehrlich sagen, ich würde schon fast streichen. Erst einmal hat er nichts rumgeschmissen, wenn er wenig rumliegt. Und zweitens hat er halt wirklich überhaupt nirgends reagiert. Ich bin ja auch mehrfach mit der Box rum. Zu verschiedenen Zeiten, also. Weißt du denn, dass er so sehr viel paranormale Geräusche von sich gegeben hat? Nee, auch nicht. Aber ich würde das Gefriertemperaturen, wir hatten wirklich, ich glaube, das kälteste waren 3 Grad, was ich gesehen habe. Dann wird es ein Milling sein. Ich würde jetzt sagen, wir haben EMF 5, also ich gebe jetzt dort Jaden recht, wir haben EMF 5 und er schlägt einfach nicht auf. Okay.
Also ich muss ganz ehrlich sagen, ich glaube, dass wir heute bei dem genauso wenig Recht haben werden wie vorhin. Ja. Irgendwie ist es so, Nee, die raten, weil wir... alles gut, Shane. Wir raten auch nur. Also, Nee, du bist nicht, das ist nicht deine Verantwortung, gar nicht. Aber also, das sieht man ja nochmal anders von außen irgendwie, aber gibt irgendwie einfach keinen dritten Beweis. aber 0 direkt auf 5 muss EMF sein. Nee, leider nicht. Also, ich weiß, du bist nicht der Einzige oder die Einzige, weil ich das gesagt habe, ist jetzt, ich habe das schon so oft gehört zwischendurch bei mir im Chat und ich habe es dann im selben Moment wieder, der springt von 0 auch auf 10, wenn es passiert. Und das ist kein EMF-Ausschlag. Das lese einfach mal unter Wiki das EMF durch. Die Sachen spürt man wirklich quasi, die drin stehen. Und es ist, wenn dann ist ein Bug, aber hat nichts damit zu tun. Die Stufe EMF 5 hat nichts mit der aktuellen Gesamtaktivität zu tun. Er kann auch EMF 5 ausschlagen und er hat bloß eine Aktivität von 1 oder 2. Hat man auch schon. Also das sagt gar nichts aus. Also aus eigener Erfahrung mit der absolut top aktuellen Version kann er da. Vielleicht war es ein Bug bei mir, ich weiß nicht, aber zumindest kann ich sagen, kenne ich anders, sagen wir es so. Aber ich habe das tatsächlich für dich schon öfter gehört, mit von 0 auf 5. Also ich würde sagen, Ling. machen wir Ling Ling, ja. Okay, und ihr habt uns trotzdem noch lieb. Hast du eingeloggt? Ja, ich will nicht hingucken. Dann drücke ich jetzt auf 5 für EMF 5. Ich auch das. Ich hoffe, es stimmt, aber also wir hatten schon wirklich Runden dabei, wo wir wirklich ganz klar sagen konnten, okay, passt. Aber ich wäre mir überhaupt nicht sicher. Milling, okay. Nein, es war richtig. Stimmt aber, perfekt. Aber EMF ist halt wirklich so eine extravagante Sache. Hat man auch schon, dass er quasi ewig lang nicht ausgeschrieben hat. Gut, cool, passt, aber perfekt. Nehmen wir. Das nehmen wir so. Und das sieht man dann nochmal, Toni ist Level 89, Level 128. Vorher hat irgendwer gefragt, habe ich glaube ich gesehen. Ja. Oi. Ich habe mich da mal auf Insim verlassen. Ach, Insim. Kenne ich aber. Insim kenne ich. Der sagt das immer. Ah, okay. Aber Insim musst aufpassen, der spielt ganz, ganz viel durch und der hat auch sehr, sehr viele. Ich glaube, Insim ist mit den Entwicklern, glaube ich, ziemlich speziell. Ich glaube, der spielt auch viele Vorabversionen immer wieder. Was ich gesehen habe. Randale, hi, grüß dich. Oh mein Gott. Fuck. Okay, jetzt glaube ich, habe ich einen Bot voller erwischt. Ich kriege gerade voll aus rein wie nix. Oh je. Das glaube ich ist jetzt. Oh, okay. Ich entschuldige mich jetzt schon mal, wenn ich quasi versehentlich jemanden lösche, weil ich jetzt quasi das über Dinge über Root Commander machen muss. Wenn ich versehentlich jemanden lösche mit den ganzen Follower, bitte nehmt es mir nicht krumm, es ist keine Absicht nicht. Genau, direkt Kontakt mit CJ, hast recht. Ich ignoriere es einfach mal ganz kurz, Moment, ich mache mal aus, die Dinger, die Alerts, Moment mal. Wo haben wir es denn? Da, ist mal aus. Wenn quasi jetzt Follower-Bot bin ich auch schon den ganzen Abend. Ach fuck, okay. Ja, habe ich Machtler das Problem auch schon mal gehabt. Ich verstehe nicht warum oder was die wollen, aber ich krieg's das gerade rein. Ich habe schon 469 Follower. Yeah. Bringt mir gar nichts. Muss ich an Twitch wieder melden und rausschmeißen. Das sehe ich zurzeit aber öfter. Ja, ich weiß, ich habe das auch schon öfter gesehen. Mich hat mich jetzt einmal erwischt. Wenn ich jemanden erwischt jetzt von den neueren, Erdbeerhexe, hallo, grüß dich, willkommen. Ich bin leider schon raus. Oder schon fast raus. Schick den Bot mal zu mir, habe erst 13. Jetzt bringt nichts, das sind ja keine echten Follower nicht. Erdbeerhexe, grüß dich, ich habe die Alerts gerade ausgemacht. Tut mir leid, weil ich gerade einen Bot-Follower hatte mit knapp 100 Followern. Die muss ich rauslöschen. Es tut mir wirklich leid, wenn ich jetzt jemanden falschen mit rauslösche. Ich passe auf, dass ich nicht erwische. Ist echt schlimm, heute schon 5-mal gebottet worden. Ach, Kacke. Wenn ich jemanden falsches erwische, tut mir leid. Tschüss, Justin, hi, grüß dich. Dann einfach wieder followen oder wieder mal reinschauen bei Gelegenheit. Würde mich freuen. Von den Älteren erwische ich keinen. Nur wirklich, wenn heute mehr dabei war. Und ich weiß euch, glaube ich, aber noch. Ich schaue mal kurz runter. Das waren ja. Mehr weiß ich, war heute dabei. Es war Bambi weiß ich, war dabei. Jaden war dabei. Florian war dabei.
Ich glaube, das war es glaube ich. Dass ich die 4 nicht rausschmeiß. Schade, ich kann dich jetzt bei fast mal erschrecken. Ich tut mir leid, wir sind jetzt schon kurz davor. Der Bot hat uns jetzt erschreckt, Erdbeerhexe. Ja, ich habe es gerade ausgemacht, jetzt kann ich eigentlich wieder anmachen. Oder laufen die immer noch durch? Ich schau mal kurz, Moment. Es dauert immer Zeit, bis es durch ist, das Zeug. Die sind schon durch. Ich denke, ich warte jetzt mal bis morgen, bis ich was mache. Aber eine Sache kriegt es aber nicht. Hier haben wir den Relaunch von Erdbeerhexe einmal. Geht das? Alertbox ist an, oder? Ist sie an? Ist sie an. Ah, okay, Tippi gibt auch gerade einen Geist auf, okay, egal. Ich werde bis morgen warten. Twitch ist da ziemlich gut, was das Zeug angeht. Die schmeißen die meisten wahrscheinlich auf einen Tag raus. Vermute ich mal. Dann werde ich es sehen. Aber, ja gut, das ist nervig, aber ich weiß Gott sei Dank, wer noch dabei war. Also ich finde das gar nicht so schlimm. Mit Command Root geht es ja ganz leicht, das rauszulöschen. Gut, aber ihr Lieben, ich sag für heute danke fürs Zuschauen. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Was, nee, leider ist das nicht lustig alles. Nee, wirklich nicht, das stimmt. Schnell auf E-Mail verifizieren, dann können die nicht rein. Habe ich, glaube ich, schon. Tatsächlich. Ich schaue ganz kurz noch, Conny, weil du es gerade sagst. Wo würde ich das einstellen müssen? Aber ich glaube, ich habe das reingestellt. Was? Nee, habe ich an. Ist an. Ist an. Aber das haben wir die meisten, sag jetzt mal. Das musst du bloß bestätigen mit der Nummer. Das haben dann ganz, ganz viele. Ich denke, es ist vielleicht deswegen nur um die knapp 100 Leute gewesen. Vielleicht hätte es mich das mit viel, viel mehr erwischt. Weiß ich nicht, aber einzelne hatte ich schon öfter. Die sind auch verifiziert. Das ist blöd, ich weiß. Da muss man mal schauen. Na gut, okay, aber trotzdem. Machen wir uns keinen Kopf. Das kriegen wir raus. Das ist kein Thema nicht. Ich werde die bei Gelegenheit wieder löschen. Oder morgen löschen, denke ich mal. Und wir sehen uns morgen. Ich weiß ehrlich gesagt noch nicht genau mit was. Muss man überlegen, wie wir es machen. Morgen ab 6, denke ich mal. Aber irgendwas finden wir auf jeden Fall. Tut mir leid, dass ich nichts genau sagen kann. Dienstag wieder Phasmo, auf jeden Fall. Ja, Dienstag ist Phasmo-Zeit. Toni, bist du noch da? Ja, ich bin da. Ah, okay, Ich höre dir gespannt zu. Also nochmal kurz. Dienstag auf jeden Fall Phasmo und morgen mal schauen. Was haben wir morgen? Montag. Was wäre morgen cool? Ich schau mal. Ich schreibe es, wenn ich es weiß, in die Infobox rein. Wenn es mir Nachmittag einfällt. Ich muss schauen. Vielleicht machen wir Dark Souls weiter. Vielleicht machen wir ganz was anderes. Ich schau. Lasst euch Danke für überraschen. die mentale Unterstützung von euch allen. Ja, auf jeden Fall. Dankeschön. Ja, tut mir recht. Okay. Hey, aber weißt du was? Das passt jetzt irgendwie zu dem Abend, das mit dem Bot, finde ich. Ja, es passt dazu. Das stimmt alles wirklich. Mich stört das tatsächlich jetzt ja gar nicht. So, Murphy's Law, irgendwie alles geht einmal kurz die Kurve rum. Das stimmt, ja. Jane, gute Nacht. Ja. Dankeschön. Also nochmal. Gute Nacht, ihr Lieben. Schlaft's gut. Gute Nacht. Wir sehen uns hoffentlich morgen oder übermorgen und schon wieder ein voller Bot drin. Ja. Aber wir sehen uns morgen. Spätestens Dienstag, hoffe ich. Und bis demnächst. Danke fürs Zuschauen.